Corona-Maßnahmen, hier Kontakte, da, ich hab auch Kontakt in meiner Minibar. Ich hab's net mitgekriegt, ich sag's eich, wie's is. Ich sag's eich, wie's is. Is 20 Uhr, is mir scheißegal, Alter. Is mir scheißegal, Alter, geht da was? Geht da was? Ich mein eam scho. Weißt was ich? Sis, Birger, bin a wieder amoi, du. Hob Auto kaufen miassen, lol, Hashtag Steuerberater in Gößbrat. Steuerberater Gößbrat. Flo? Same shit, different stream. Bist mir scho angangen, wenn ich so drüber nachdenk jetzt. Jetzt fällt's mir aa wieder ei. Merci dir, Alter. Was soll ich sagen dazu noch? Ich weiß net. Was hast du für Auto gekauft? Offensichtlich, wenn ich mir deinen Stream Leid. Habe der von mir miene Maikariff und den Snus Bene und ja, Chef, wir wissen, es ist zu viel. Spendenaufruf Zefix. Steuerberaterin goes erneut brrr. Leit, merci. Mein Maika, Snus Bene, Bussi aufs Nussi. Stop it. Umso suspekter wird's, wenn ich mich mit eich dann im Discord unterhalt. Das is alles so komisch, Alter. Ich weiß net, was ich sagen soll. Ich weiß net, was ich sagen soll. Flo, merci, ich hoff, du hast einen sauberen Korn gekauft. Mein Maika, Snus Bene, ich wünsch eich viel Spaß. Merci, Schmiedi. Pevi, peng, peng! Wer hat's Video gestern gesehen? Press F für den Dr. Schulz. Bussi aufs Nussi. Erst einmal. Habe! Die anderen sind alle Popomänner. Ja, du auch, der Feier, Alter. Du auch. Bist auch zu früh. Christi, wir endlich wieder mit den Hosen da sitzen. Es ist so schön. Stimmt, das ist das Beste heute. Heute wird zerpimmelt, Alter. Zerpimmeln passt nicht ganz. Ja, muss man auch dazu sagen, weil in Call of Duty fliegen keine Leichenteile umeinander. Glaube ich. Wir werden sehen. Mister Fink! Grüß aus der Spätschicht. Grüß zurück aus der Spätschicht. Merci, Mister Fink. Jo, Max, as always. Merci für den Fünfer. Bussi aufs Nussi, bin ich froh, dass die Horrorscheiße vorbei ist. Heute wird umeinander geschossen, Alter. Aber in dem Multiplayer, da können wir gleich noch dazu verzeihen, gleich noch ein wenig. Opa! Total! Wollt ihr die totale Zerpimmelung? Ja, Raffi, genieß deine Fs im Chat. Und nochmal ein riesengroßes Merci von mir. Ich hab wirklich lachen müssen. Ganz ehrlich, spätestens bei Au wie Au und bei Ei wie Eine im Popo bin ich da gehockt und hab wirklich gelacht, dass ich keine Luft mehr gekriegt hab. Vor allem, wie viele Streams du dir anschauen hast müssen. Ich mag's gar nicht wissen, Alter. Das ist eigentlich der Hauptgrund, warum ich sowas selber noch nicht gemacht hab, so ein Zusammenfassungsding. Weil ich mir nicht 8 Stunden von meinem eigenen Stream anschaue, Alter. Ich bin noch nicht lebensmüde. Bla, bla, Pommes Nudelkuh! Ist Mitglied geworden, glaub ich. Versuch's nochmal zum Triggern, Alter. Das muss der Tommy gewesen sein mit Just Mercy, Alter. Merci für den Zwickel. Herr Gerwin, merci für den Fünfer. Einmal wieder dabei, Grüße. Oh, der LKW-Fahrer. Gute Fahrt. Ah, du fährst nicht mehr. Ja, 10, ich darf nicht mehr fahren, hab ich immer gehört. Feuerwehr, ran, roll, roll, Jan. Du musst dir echt einen anderen Namen holen, Alter. Das ist mir zu schwer zum Aussprechen. Heute, Grüß aus Rottenburg. Oh, da hab ich meinen ersten Auftritt gehabt. Mit 18 oder so. Mit super krassem deutschen Porno-Rap. Ah, geil. So richtig geil aggro, oh, leck, ist das lang her wieder. Wer war das wieder? Pommes Nudelkuh, es tut mir so leid, es tut mir so leid, dass das wird schon wieder, es wird einfach nicht getriggert. Es wird einfach nicht getriggert. Weißt du was, jetzt schreib ich's mir in den Kalender ein, dass ich das Bildl auswechsel, weil das fällt mir jedes Mal wieder ein. Jetzt pass auf. Nur Pommes Nudelkuh, only for you. Jetzt pass auf. Streamlabs Mitglied Alert und 1000 Ausrufezeichen. Achtung, only for die Pommes Nudelkuh. Oh, was soll denn der? Ihr sprecht euch wirklich ab, oder? Das kann nicht euer Ernst sein, Leute. HBRRT, hobe de Spendenaufruf geheert? Maxi? Mein Mikro übersteuert überhaupt nicht. Das ist mir scheißegal, Alter! Dann dreh dei Lautstärken runter! Psst. Ruhe. Maxi. Zweite Babytröte. Gibt's drei Babytröten für die ersten drei. Und eins fürs neue Mitglied. Pommes Nudelkuh, welcome to the squad. Merci, ab in den Chat, habe direkt Pommes Nudelkuh. Haben wir's jetzt dann, oder? Dann gibt's halt vier. Rein in die Olga. Was tust du da drin? Spaß, Bürger, Hashtag Spenden. Lasst jetzt den Spendenaufruf in Ruhe, was ist los mit euch? Ruhe! Ich bin froh, spart euch doch den Scheiß. Ab Mittwoch wird zeichnet und in 2 Wochen gibt's was zum Kaufen. Ja, spart euch das Geld. Dann gibt's was, dann habt's wenigstens was davon, Alter. Was soll ich sagen, Alter? Was soll ich sagen, Alter? Gibt's ein Special Zeichnen am Start, Alter? Maxl! Hab ich do Spenden eifakehrt, do kriegst meine letzten 2 Mackel. Nein! Und stirbt nur mehr schlechten Gewissen, wenn mir jemand seine letzten 2 Mackel schenkt, Alter. Was, MK2N, habe dritt Grüße vom Röner, was? Röner Ü-Eier-Dreier, hab heute, was heißt? Was, Geburtstag? Hab ich's richtig gelesen? Alles Gute zum Geburtstag für den Mister Ian. Ja, ich muss mir so e Babytröte kaufen mit drei so Teile. Das wird gut. Ah, das wird gut. Ah, ich schau mal, was der Black Friday hergibt. Da wird so viel Geld ausgepfeffert, dass du sagst, gibt's das. Uff, was gibt's zum Geburtstag und merci. Wer war das wieder? Leute, ich komm nimmer mit! Mit Abstand und Bier natürlich. Uffinger Vollbier-Doe. Weiß ich nicht, was e Vollbier-Doe ist, aber merci. Feuerwehrle Reinhold, merci dir. Ich hab's davor gesagt im Discord, dass es eskalieren wird. Stop it. Andreas, Herr Trottmann. Ah, da kriegst du auch noch e Babytröte. Welcome to the squad, Herr Trottmann. Merci, Alter. Merci, Alter. Was? Du? Was ist mit du? Ich weiß nicht. Leute, ich möcht so gern was verzählen einmal. Können mir eigentlich... Ich schmink mir einfach forever ab, dass mir in die ersten 10 Minuten irgendwas schmatzen, Alter. Das ist einfach lächerlich. Das ist so bitter. So, aber bei Pommes Null waren. Hansel! Die sind immer dieselben. Es sind immer dieselben Leute, die einfach nicht aufhören wollen. Ich muss doch Ehemaliger Berufssoldat, a super GF über dem SPÖ. Das heißt, Birgit, da krieg ich als ehemaliger Berufssoldat super Gefühl. Hashtag Zerpimmelung. Ich glaub eher, dass heut weniger der Hashtag Zerpimmelung wichtig wird, wie der Hashtag Zero Depth. Hansel, merci as always. Ich weiß nimmer, was ich sagen soll. Leute, Leute, please, das kann nicht so weiter eskalieren forever and ever, es geht nicht. Werner Maxi, was ist da los? Ich kann's nicht lesen, ich hab's nicht lesen können, warte, ich schau noch. Grüß aus der Badwann, Peng, Peng und Britt, Britt, ein ins Viech. Merci dir. Herr Gottlieb, merci für deinen Euro. Zirngibi, Grüß aus der Badwann, den haben wir schon gehabt. Schmeitzelflo. Was, das war der, ich komm nicht mehr mit, wer wann. Servus, Birgit, alles Gute zum Geburtstag, MK von Röner Ü. Ihr seid so blöd, Leute. Leute, jetzt ohne Scheiß. Jetzt, was, warum? Was ist denn heut? Es ist am 15. der Lohn gekommen. Ja, das ist alle 2 Wochen flippen die Leute aus und ich weiß nicht warum. Okay, dann spar ich mir das Geld halt. Ich versteh die Frau nicht. Schmeitzelflo. Schmeitzler, kaufst du dir mal 25 Schmeitzler. Weißt, für die 25 Euro hättest du ein T-Shirt gekriegt. Hättest sogar noch was in der Hand gehabt. Hättest sogar noch was in der Hand gehabt. Ich weiß langsam nimmer, wie ich Dankeschön sagen soll. Fixleuten, Alter! Herr Gerwin, vergelt's über deinen Zwickel. Wenn du das Fan-Treffen noch richtig schreibst ohne H, ist das dein Ernst, Alter? Und bitte sag, das war Absicht. Das kann kein Versehen gewesen sein, weil davor ein Leerzeichen war. Erzähl mir nichts, du kommst nicht aus Versehen auf das H, Alter. Du kannst nicht, du kannst. Scholz, merci für den Zwickel. Ich komm nimmer mit, Mann. Hab ich Spenden, aber gerne frei sind mir auch noch zwei mehr, sie da noch musst du lesen. Ich weiß nicht, was ist, Alter. Ich find nix. Ich find's nicht. Das ist unmöglich. Ich geb schon wieder ein Mitglied. Ich weiß nicht, wer es war, weil ich nichts mehr seh. Oder Werner Maxi, fühl dich geküsst, Alter. Ich versuche mich. Mitglied, merci für deinen Zwickel. War das Absicht? Bitte sag, das war Absicht mit Mickel. Donated den Zwickel. Du wolltest was verzählen? Ja, es geht nicht. Da kriegst du einen Fünfer, den hab ich noch liegen gehabt. Herr Tim Bürger, ich weiß doch nicht. Oh, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Opa, merci für den Zwickel. Schmalspur-Major, da kommt der 20er. Wo haben wir überhaupt Mickel? Wo haben wir überhaupt, ich weiß nicht, wo wir in der Liste, ich muss die Liste länger machen. Es hilft nicht mehr. Es hilft aber nicht, weil es geht. Das ist einfach zu krass, Leute. Ich weiß nicht, wie ich das jemals wieder irgendwie, ich weiß nicht, wie ich das jemals rechtfertigen kann, was da passiert, Alter. Ich weiß nicht, hört's auf, bitte. Ich weiß nicht, was passiert. Steffi B., merci, merci dir für deine 6,78. Warum immer 6,78? Alter, jetzt chillt's, Alter. What the fuck is wrong with you? Schmalspur-Major. Schmalspur-Major 56 bombt 20 Euro. Warum? Hab heute Geburtstag, aber beschenke dich lieber, als dass ich Geschenke entgegennehme. XD, viel Spaß bei COD. Freu mich schon zuzusehen. Bis jetzt, da muss ich ganz Hashtag Spendenaufruf, Hashtag Geldgeiler Wichser, Hashtag Zerpimmelung, Hashtag Pokémon ohne Hosen. What the fuck is wrong with you, Alter? Leute, I'm serious. Patrick, merci, mehr mag ich nimmer sagen, weil je mehr dass ich eskaliere, desto mehr, glaub ich, eskaliert, hab ich irgendwie das Gefühl. Das hab ich aber schon 100-mal gesagt. Leute, merci. Ich weiß langsam nimmer, wie ich mich dafür bedanken soll. Ich weiß, es wird langsam, das heißt, es ist wieder so ein Moment, wo es wieder lächerlich wird. Bitte. Piano. Bitte, bitte, bitte. Herr Prusek, merci. Schmalspur Major, alles Gute zum Geburtstag. Herr Würmseer, Spenden für neue Xbox-Controller. Brauch ich nicht. Ich steck meinen Finger in den PC und dann geht er von allein. Merci. Uffinger, merci für den Zehner. Herr Witzo, merci für den Fünfer. Na, Alter, das ist nicht dein Ernst, was jetzt gleich wieder passiert. Das ist halt nicht dein Ernst, was gleich wieder passiert. Ich hätt nicht aufiscrollen sollen, ich hätt einfach nicht da sein. Servus. Und dann der druckene Text. Servus. Kalti Roswurscht, was soll ich jetzt da sagen dazu? Was soll ich da sagen dazu? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ja? Ich weiß nimmer, was ich sagen soll. Ich mach das auch nicht, ich weiß nicht mehr, wie ich auf sowas reagieren soll. Es wird sich nie ändern. Und wenn mir irgendwann 100.000 Zuschauer warten oder sonst irgendwas, dann wird das jetzt nie ändern, ich werde es nie verstehen. Ich kann nur sagen, vielen herzlichen Dank. Irgendwie muss ich dann irgendwann einmal ganz gut unterhalten haben. Das ist so das Einzige, wie ich es mir schön schmerzen kann. Und ich muss mich darauf verlassen, dass euch das nicht weh tut. Bitte, hört's auf mit den Riesenbeträge. Bitte. Zum 100. Mal so ein Euro tut keinem weh. So ein Fünfer ist schon fast, ist ordentlich, Alter. So die Mitgliedschaft ist wirklich ordentlich, wo ich mich wirklich freu drüber, da wo ich kein schlechtes Gewissen nicht krieg, aber weiß so, hey cool, I appreciate it. Aber wenn wir mit 50er und 100er umeinander schmeißen, Alter, Kalti Roswurscht, merci. Okay? Ist das akzeptabel? Please. Please, kennt's euch. Grotzer, merci, Hansel, Herr Schreiner, Herr Feuerwehrler, ich kann bloß noch Namen nennen, weil dann da langsam kommt über Donations mehr wie über ein normaler Chat. Es ist nur noch lächerlich. Es ist literally nur noch lächerlich. Es ist einfach, Habe DRRRTTT, Corona hat doch WOS gut, weil IJEDEN Stream JEZ mit WA folgen kann. Liebste Grüße aus Kärnten. Ja, okay, merci, okay. Stoffel. Da Shop werd leer kauft. Was soll ich jetzt sagen? So viel Spaß. Ei, im Popo. Einfach mal wieder ein großes Danke. Was, das Danke ist zu groß. Gschitz! Jetzt ist er Ruhe. Wir haben maßlos überzogen. Alerts sind jetzt aus. Kann noch 100 Mal sagen, merci. Das interessiert sowieso keinen. Ich kann mich 100 Mal aufregen, interessiert noch weniger. Dankeschön. Herzlichen Dank. Wir spielen heut, jetzt ist er Ruhe. Schmiedi, du auch noch. Bussi aufs Nussi, merci für den Euro. Jetzt halt, Alter, schau dir den Chat. Schau dir den YouTube-Chat an und wie viel 50er und 80er und 20er und 100er da rumhängen. Was ist los mit dir? Warum? Ich werd's nie verstehen. Schnauze jetzt, Simone, mein Leberkasfotzen, merci für den Zwickel. So, jetzt Schnauze jetzt. Jetzt, Alter. Ich sitz da und spiel Call of Duty und ich weiß nicht, was das soll, Alter. So, jetzt, Leute, Prost auf euch. Jetzt grüßen wir erst mal einen Haufen rein. Herr Oschwegler ist natürlich der Erste, den ich les. Habe die Ehre. Special Greets an die Twitch-Zuschauer. Erstens, das Video gestern. Ja? Wer hat das Video gestern gesehen? Press F for Respect nochmal. Das Video ist sehr strike-gefährdet. Ja? Kann uns passieren, dass ein Strike einfliegt. Fliegt der Strike einer, darf ich 3 Monate nicht auf YouTube streamen. Ja? Stirbt keiner, stirbt keiner. Dann streamen wir halt 3 Monate lang nur auf Twitch. I don't give a fuck. Ja? Ganz einfach. Es ist nach wie vor so, auch wenn's nicht so ausschaut, Alter, ich kann's auch nicht, was soll ich dagegen tun? Ich mach das nicht, weil mir da die Leute mit Geld zuscheißen, sondern weil's mir einfach taugt. So wie das vor einem Jahr war, so wie das vor 2 Jahren war, vor drei, vor vier und vor fünf. Dass das halt so eskaliert, ich hab's auch nicht kommen sehen, Alter. Ich weiß nicht. Falls das passiert, werde ich das natürlich so groß wie es geht kundtun, okay? Dann streamen wir nur auf Twitch. I don't give a fuck, sollen sie mich striken, ist mir scheißegal. Kann morgen passieren, kann jetzt passieren, kann in 2 Jahren passieren. I don't give shits, Alter. So, das Zweite. Wir spielen heute Call of Duty Cold War. Ja? Singleplayer-Kampagne. Warum nur Singleplayer-Kampagne, kein Community-Zock? Ich hab genau 5 Minuten im Multiplayer verbracht und fast Krebs im Schädel gekriegt. Ich spiel nur Warzone. Ich hab, ich weiß net wie viel Stund, aber lass mal irgendwas zwischen, ich tät mal zwischen 70 und 100 Stund Warzone tippen. Und ganz ehrlich, da krieg ich pure Cancer. Also der Multiplayer is eine dermaßene Scheiße, dass ganz ausgeht. Spielt sich komplett anders, wahrscheinlich gewohnt man sich nach 10, 20 Stunden schon dran. Aber ganz ehrlich, hab ich keine Lust dazu. Dafür, oh, endlich einmal ein Mitglied getriggert! Leit, für euch alle an derer Stell, ich weiß net, wie ich mich bedanken soll. So. Merci. Herzlich willkommen im Squad. So. Jo. Darum werd ich mich wahrscheinlich am Anfang jetzt halt auch ziemlich hart tun erst einmal, weil ich ziemlich viel Cancer krieg. Und wir spielen jetzt Story-Kampagne und einen Zombie-Modus dann nächste oder übernächste Woch. Und da hab ich, ich mag noch net zu viel verraten, ja, oder weil's auch net hundertprozentig sicher is, hab ich zumindest so das Gefühl, hab ich eventuell einen Special Guest zu Gast. Special Guest zu Gast. Winkler, merci für den 20er, Alter. Jetzt hört's auf damit. Rotschopf Steff, merci für den Zwickel 20. Merci. Ruhe is Kulzerclan, fühl dich geküsst. Hört's auf jetzt, ich les's nimmer. Wir spielen jetzt. Lasst's mir dann wenigstens irgendwas da dafür. Starten wir das Spiel. Ganz ehrlich, wir spielen eine Singleplayer-Kampagne, die war in Call of Duty schon. Was stimmt net, ey? Was stimmt net? Nein, weil net ich der bin. Nein. Nein, ich wollte. Das is der zweite, Alter. Das bist schon wieder du. Kruzifix, was is los mit dir? Das langt jetzt, okay? Bis September 2038. Ist das in Ordnung? Können wir uns wenigstens auf das einigen? Bitte sag ja. Bitte sag ja. Merci nochmal. Lucky, merci für den Zwickel. Stefan H., Tredox YouTube, merci. Schnauze jetzt. Markus Geier, merci für die Mitgliedschaft. Wir spielen jetzt Folgendes. Oh, leck, der Greenscreen is voll im Eimer. Wieso hat denn das wieder keiner gesehen? Ja, jetzt geht er wieder. Freunde der Sonne, der Horror-Scheißdreck ist jetzt vorbei. Jetzt gibt's absolutäre Zerbimmelung! Und der Herr Geier macht mit. So, wir spielen, wir spielen. Dass wir das da herrichten. Ich werd mir am Anfang anstellen wie der erste Mensch. Ist mir scheißegal. Call of Duty Story war schon immer gut. Ja, Kampagne war schon immer gut und die wird in die Tests auch sehr hoch gelobt. Ja, ich hab, wie gesagt, 5 Minuten im Multiplayer gespielt, mehr net. Was spielen wir? Rekrut. Leichtere Kämpfe mit stärkerem Fokus auf das Erleben der Story. Ja, die Herr, ich bin Pro-Gamer. Was ist denn normal? Was ist denn normal in der Mitte irgendwo? Biete deine ausgewogene Kampferfahrung, deine Fähigkeiten werden auf die Probe gestellt. Söldner für erfahrene Spieler, die eine größere Herausforderung suchen. Feinde sind gefährlicher, deine Fähigkeiten werden bis ans Limit gefordert. Na, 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 Leit, fangt's net wieder, na, fangt's net wieder an, mich da einzuladen. Stop it, sonst wirf ich euch aus der Friendlist aussi. Affe mit Waffe, Vorsicht, so. Realismus ist Standard. Realismus, Pro-Gamer oder was? Die Herausforderung ist die Erfahrung, Feinde greifen mit tödlicher Präzision an, der ultimative Härte ist für knallharte Spieler. Ja, so knallhart bin ich dann auch wieder net. Hallo, ich bin älter wie die meisten. Ich kann euer Pap sein! Leit, Dankeschön da so am Rande. Mehr werd ich das jetzt nimmer erwähnen, weil's langsam echt, echt krass wird, ja? Okay, so, wir spielen mal Söldner. Mal mittelmäßig. Ist das in Ordnung? Ich mein, es ist sowieso immer dasselbe in Call of Duty. Du schaust aus der Deckung raus und ob dir jemand anschaut oder net, es treffen dich einfach Kugeln und du kriegst Schaden, dann weißt net von wo. Mach auf Söldner, werd einem schon passen. Jetzt lehnt euch zurück. In der Regel hat Call of Duty ja eine ganz gute Story. Ah, und ja, da Strike kommt einer mit der Muse. Jawohl, gib ihm. Gib ihm die volle Strike-Dröhnung, weil dann fangen wir uns gleich drei, dann ist der Kanal fort und dann passt's eh. Wir müssen begreifen, dass keine Waffe der Welt und kein Arsenal der Welt so mächtig ist wie der Wille und die Rechtschaffenheit freier Männer und Frauen. Dies ist eine Waffe, die unsere Feinde in der heutigen Welt nicht haben. Dies sollte allen klar sein, die Terror verbreiten und ihre Nachbarn zu Opfern machen. Einige US-Geheimdienstanalytiker glauben, dass sich die Vereinigten Staaten bereits mit der Sowjetunion im Krieg befinden. Leben russische Spione unter uns? 52 US-Bürger wurden in der amerikanischen Botschaft in Teheran als Geiseln genommen. Laut einer anonymen Quelle im Weißen Haus befinden wir uns an der Schwelle eines Desasters. Amerikanische Patrioten schon wieder den Day saven. America! Fuck yeah! Mr. President, wir haben in Verbindung mit der Geiselnahme zwei Namen. Arash Kadivar und Qasem Shabani. Disrespect! Es ist Ihre Entscheidung. Es ist Zeit, klarzustellen: Es wird keine weiteren Geiselnahmen geben. Was haben wir jetzt da rausgehört? Alles scheiße außer Amerika. Bist du sicher, wir können der Polizei vertrauen, Adler? Oh, zuhören. Der Kerl hat schon mehr für weniger getan. Er wird wegsehen. Musi is geil. Das is leider a bissel leise. Synchro is schon mal gut, sehr gut sogar. Adler? Danke. Schön, dass du da bist, Hans. Hans? Kennst du noch Mason? Sind wir frei, uns das Ziel zu schnappen? Wem hat denn Qasim ist in seiner Wohnung, wird aber schwer bewacht. Ich ziehe meine Männer für höchstens 15 Minuten ab. Ich hoffe, ihr habt Verstärkung. Wir sind genug. Immer wieder ein Vergnügen mit dir, Hans. Okay. Jetzt hört euch das an, ich möcht wissen, um was das geht. Gönnen wir ihm das Vergnügen. Der Hans is auf alle Fälle. Der Hans is, oh, Adler Hans. Oh, ich kann schon umeinander gehen. Okay. Mouse Sensitivity is, die muss ich a bissel runnerstellen. Entschuldigung, ja, der Pro-Gamer geht für die Mouse Sensitivity. Da gehen wir mir auf 9,8. Ja, ich hab schon probiert, dass ich's einstelle nach dem Multiplayer-Ding. Is mir immer noch zu viel. Is mir immer noch zu viel. Tut das überhaupt irgendwas? Ändert das was, wenn ich da auf 2 stelle? Ja, das ändert was. Aber nur sehr geringfügig. Dann machen wir 7,5, Alter. Ja, das fühlt sich gut an. Fühlt sich gut an! Alter, meine Ohren. Was für Ohren, Alter. Wir müssen dem Adler folgen. Oh, es gibt sogar Questmarker jetzt in. Ja, aber wenn ich mir jetzt erst einmal selber Bier voll saufen möcht, so wie du. Hey, Lederjacken, Charlie, geh mir auf die Seite, der Alter is jetzt meine. Magst schmusen, mir war's wurscht. Der gibt dir die geile 80er-Jahre-Frisur. Gibt dir die bombengeile ABBA 80er-Jahre-Frisur. Und who the fuck is der Murmur? Wer kennt den Murmur? Kann man daten? Man kann leider, man kann. Der hat grad komisch gegrinst. Ich hab mir gedacht, ich kann da was sagen. Hey, magst du vielleicht aufhören, währenddessen ich da steh? Du Zipfel-Adam! Also, wie klar bin ich eigentlich? Ich weiß nicht, ich bin in der Stressstunden. Hashtag Stressstunden! Los geht's. Ja, aus der Bar gesoffen wird später. Okay. Wir haben einen Adler und wir haben einen Woods. Und natürlich gehen wir hinten aus der Bar raus und klauen wir erst einmal unser saubere AK. AK 74. Was keine. Hab ich keinen. Was is denn das wieder für ein Scheißdreck? Kann ich. What the fuck, Alter? Hab ich keinen Tasten belegt für die. Was is das wieder? Hab ich keinen Tasten belegt dafür, dass ich was aufnehmen kann? What? You wanna troll me? Hinlegen, gehen, wo is denn da was? Da muss ja irgendwo. Willst du mich verarschen, Alter? Feldausrüstung, interagieren. Nahkampf, Zoom ändern. Was? Gib ihm den und dann gibst du ihm E, Alter. Was soll denn die Scheiße? Was is das wieder für geistig behinderte Scheiße, Alter? Aber ja, Dani, ich stimme zu, die Songs sind super. Der Pisser glaubt wohl, er wäre sicher. Oh, oh, oh. Ja, geht gleich straight los, Alter. Ich weiß nicht, auf was wir schießen oder warum wir schießen, aber wir schießen mal. Drücke Tab, um deine aktuellen Ziele anzuzeigen. Brauchen wir dieses Arschloch wirklich lebendig, Adler? Qasim hat wichtige Infos. Oh, Qasim. Alle anderen können eine Kugel kriegen. Ah, Kugel kriegen. Hashtag KK, Kugel kriegen. Wohnung direkt voraus. Schleich ich ein wenig. Ich weiß überhaupt nicht, auf wen wir schießen und warum und überhaupt. Warum? Ich mag nicht. Also ich mag schon, aber 15 Minuten. Die tun doch grad da gemütlich Billard spielen. Jetzt lasst mal die Leute in Ruhe. Los geht's. Was ist denn jetzt? Das ist aber nicht sehr sneaky, was wir mir da tun. Und jetzt? Headshot, oder was? Peng, Peng. P wie Peng, Peng. P wie Peng, Peng? Was soll denn jetzt da? Soll jetzt da einem reinrotzen, oder was? Nach dir, Mason. Ja, Peng, Peng, oder? Los, los, los! Peng, Peng! Oh, Qasim wurde getötet. Die sagen mir aber auch nichts. Was soll, what the fuck? Who the fuck is der Qasim, Alter? Schnell treffen. Was? Wer ist der Qasim? Bist du der Qasim? Nein, du bist der Woods, du bist der Adler. Wer zur Hölle ist der Qasim? Ich muss da mal lauter machen, vielleicht, damit ich auch was hör. Wie ist der Spielesound so? Wie ist der Spielesound so, Alter? Press. Warte mal. Dann muss ich mal lauter machen, damit ich da auch mehr ein Wort verstehe, was die da sagen. Hä? Spielesound ist gut? Ja, das ist halt wichtig auch beim Schäbern. Los, los, los! Was ist denn mit dem da hinten? Ja, wie kann ich durch die Wand durchschießen? Was ist das? Die Betonmauer, oder was? Schnauze! Wo? Ich seh keinen! Wohin schießt der? Da! Schnauze! Okay, mit der Pistole, ich sag dir eh. Ah, da nicht. Is schun gut, do dun mer wieder lang an. Was hammer do Scheenes? E Krieg. Na ja, do is kaa Ziel mehr, Ziel mehr. Wo misse mer hin? Kriegen mer schun. Ah ja, Zappe, oh, leck, ich hab so hart Bock, Alter. Gib ihm! Ich rücke vor! Ich rücke vor! Ich rück vor! Dei Mama, Alter! A lot of Peng Peng! Komischerweise spielt sich's im Singleplayer schun wieder 100-mal. Und ich muss jemanden ergreifen. Ich muss jemanden, Diamanti. Who the fuck is Diamanti? Wie muss mer ausspringen? Was? Drücke 6 zum Ausschalten, halte 6 für Körperschild. Ja, do drück ich lieber 6 zum Ausschalten. Los, los! Alter! Was? Alter! Alter! Sauber ins Gsicht eigstoße, wie ich des do gsehn hab. Wie kann mer eigentlich die Waffen anlegen? Kann mer des überhaupt? Ich weiß net! Ah, Deckung! Deckung! Wo schießt er? Do schießt er, ich seh en! Ah, ich bin verletzt, geh in Deckung! Ja, ich geh in Deckung! Leit, ich kann net aufpassen, ich muss scheißen. Absolute Zerpimmelung. Leit, heit gibt's keine Unterhaltung, heit gibt's nur Zerpimmelung. Wollt ihr die totale Zerpimmelung? Ich schon. Kasim darf nicht entkommen! Da ist Kasim! Bewegung, Kasim! Wo ist der Kasim? Nochladen! Des muss alles schneller gehn, Kinder! Des muss alles schneller gehn! Wo han se überall? Oh, die han do unten überall! Schnauze! Duck dich, Deckung. Kriegen mer schun, kriegen mer en schun. Kriegen mer en schun. Do is aa noch einer. Des is so stockfinster, ich seh nix. Wo is noch einer? Ich seh keinen mehr. Doch, do is noch einer. Kruzifix, do geht's ganz anders. I like it! I like it! Das perfekte Kontrastprogramm. Das is, was is jetzt? Das is schun wieder gstorben. Ja, nix do. Weiter vor! Rücke vor, hört sich gut an. Hä? Wieso hab ich jetzt erstens, warum hab ich e Uzi? Zweitens, warum? Schnauze! Schnauze! Nochladen! Ja, ja, ich geb do eine auf den Dez, geb ich dir. Komm! Los, los! Hab ich jetzt net ganz verstanden, Alter. Hab ich net verstanden. Muss wahrscheinlich schneller gehn, so wie ich des gsehn hab. Wieso hab ich jetzt des gstungene MP? Des trifft en Scheißdreck, des scheiß MP. Und e Killtime von dreiviertel Stunde, Alter. Ja, gib ihm. Ich seh keinen. Doch, do seh ich einen. Abflug. Des muss wahrscheinlich schneller gehn. Leit, mir müssen schneller sein. Oben mit der Granaten. Do, die kannst haben. Du stirbst. Du stirbst. Ey, wie lang braucht denn der zum Granatenwerfen, Alter? Schneller. Des muss jetzt schneller gehn. Schneller. Vorsicht, Woods! Wir brauchen dich lebendig! Bewegung, Bewegung! Ja, da schlagen halt dann! Los, los! Boah, Granate! Granate! Oh, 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 des wird eng, des wird eng. Des wird eng! Wo sind se alle? Schneller! Nochladen! Geht eben schun, geht eben schun. Mir müssen en ergreifen. Ja, was weiß ich, vielleicht, weiß ich net, warum der so viel Parkour lauft. Und jetzt Los, los! Alter, wo is denn hin? Alter, was? Alter, was geht mit dem? Was is denn jetzt? Ach so, no, so, ja, wenn mer, haben wir alle Zeit der Welt, gell? Entkommen, Kasim. Alter, was is so viel los? Da geht's so zu, Alter. Du darfst, Mason. Und jetzt halt hauen wir ihm sauber aufs Maul. Hey, hey, halt, halt, halt! Wer is der Kasim? Halt, halt, halt! Nicht! Eins. Wie? Es gibt Dialoge in Call of Duty. Was? Sag uns, wo Arash ist und du bleibst am Leben. Du hast dich mit den falschen Leuten angelegt. Wo ist Arash? Du hast dich mit den falschen Leuten angelegt, natürlich. Ich mach nur das Geld. Keine Ahnung, wo Arash ist. Das ist der Klon. Ich glaube, du verkennst den Ernst der Lage. Okay, tschüss. Ihr Amerikaner habt Regeln. Ihr habt Regeln. Ja, du hast Geiseln genommen. Regeln. Das ändert die Regeln. Du musst musst meinem Freund etwas erzählen, sonst kann ich ihn nicht davon abhalten, dich runterzuwerfen. Rede oder du fliegst! Er ist in der Türkei. Er trifft jemanden beim Trabzon-Flugplatz. Morgen Nacht. Aha! Schubsen, Grüße an deinen Freund, wir haben da unten jede Menge Autos. Okay, was dät ma mit dem? Obischubsen oder lossen? Eins oder zwei? Ab in den Chat, das Erste, was ich les, passiert. Drei, zwei, eins, zwei, weg damit. Yeet! Einer erledigt, einer übrig. Okay, tschüss dann. Ich krieg den nächsten. Weg damit! Oh, ich mag andere Waffen, die Uzi da, oder die MP5 is wahrscheinlich, keine Ahnung, taugt mir überhaupt net. Was hammer da wieder gehabt? Martel, merci für den Euro. Benedikt, merci für den Fünfer. Luke, merci für den Fünfer. Dort Luis, merci für den Euro. Herr Frohner, Opa, kalte Roswurst und so weiter, weiß ich. Wie lange bis sie Arash haben? Das Team ist vor ein paar Stunden in der Türkei angekommen. Sie sollten in Kürze in Position sein. Hey, die Türkenteufel schon wieder. Türkei, Trabzon Flugplatz. Okay, also mir suchen auf alle Fälle irgendjemanden offensichtlich. Wer hammer mir überhaupt? Flugplatz direkt voraus. Dann suchen wir den Scheißkerl. Okay. Hab ich jetzt endlich e gscheite Waffen? Ah ja, geht. Oh ja. Wir müssen Arash identifizieren, bevor was passiert. Das is aber net nett, gell? Was hab ich für Pistolen dabei? Oh, look at that. I like big butts. I like big Buffen and I cannot lie. Otherwise can't deny. So, erst mal sauber in Bälle eingerotzt. Was? Oh, erst mal observieren, dann schießen. Was von Arash? Ich weiß nicht mehr, wie der Arash ausschaut, Alter. Das ist er nicht. Das ist der Arash. Arash, bist das du? Entschuldigung, Arash, bist das du? Nein. Nein. Truck nähert sich. Linke Seite. Was, Flak nähert sich? Was für Flak, Alter? Ah, ein Truck. Oh, da kommt der Arash. Könnte im Wagen. Kommt er auf dem Zylinder. Kann das sein, meinst du? Schauen wir mal. Das kennst normale so Named-Charaktere, hab ich gleich. Wo ist das, der Arash? Schau, seine super geile Leder-Tigerjacken an. Wenn das nicht der Arash ist, Alter. Arash, ich hab das Gefühl. Was zur Hölle? Er hat alle im Wagen kalt gemacht. Tja, Arash, da muss ich dir leider mit meinem Snipergewehr in den Kopf schießen. Wir brauchen Bestätigung. Ah, wir brauchen erst eine Bestätigung. Natürlich brauchen wir die erst. Das ist er. Schau, der Arash ist ein richtig geiler Dude. Zwei zum Scharfschützengewehr wechseln. Und dann schießt man ihm sauber ins Gesicht, Alter. Wir sehen das. Hoppala. Weg damit! War das jetzt beabsichtigt, Alter? Ja, Alter, kannst du schießen, auch wenn ich druck? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich seh keinen. Da läuft einer. Oh, da bleibt Zeit kurz stehen. Das ist ja geil. Ja, nachladen müssen wir halt schon auch, gell? Schnell, bevor das Flugzeug. Nachladen! Au, wir müssen schicken. Ah, schicken muss man sich wieder! Wieso denn? Wir schießen raus. Lauf! Bist du besser oder guter? Das ist der Wutz, Alter. Einen Korn! Alter, was geht denn da schon wieder ab? Full Action Mode, Alter. Full Action Mode. Ja, fahr zu! Fahr ihm noch mal zu! Oh, leck, Alter, was? Brrr, M16 goes brrr. What the fuck is happening? M16 goes brrr. Okay. M16 goes erneut brrr. Wer kennt es nicht? Wenn man aufs Auto schießt, überschluckt es. Brrr. Brrr. Oh. So, wenn ich den jetzt unterm Fonder rausschieße, dann bin ich der absolute Pro-Gamer. Alter, die schießen mit dem Raketenwerfer. Stop it! Stop it! Fernlenkladung? Fernlenkladung? Was? Alter! W beschleunigen, A, D steuern, halte Umschalt für einen. Okay. Alter, was geht denn da? Einen Flieger! Stop it! Stop it! Stop it! War jetzt langsam oder was? Hey, hey! Alter! Alter! Das Spiel macht aber gleich ganz schön wissen, Alter. Alter, Spielplatz, I guess. What the fuck is happening? Flügel 1, Birger 0. Alter, das Spiel magst aber gleich ganz schön wissen. Bin beeindruckt. Du hättest die Geiseln freilassen sollen, Alter! Oh Mann, schau dir nur, schaut seine Turnschuhe. Er schaut aus wie so ein Oldschool-Mettler. Es ging hier niemals um die Geiseln. Das ist aber ein Fressbrett! Sein Plan nimmt seinen Lauf. Ihr könnt ihn dieses Mal nicht aufhalten. Wen aufhalten? Perseus. Bullshit. Perseus ist tot. Wer ist Perseus? Ein griechischer Gott? Diese ganze Zeit und ihr wusstet nicht. Perseus wird zuschauen, wie der Westen. Hudson wird das wissen wollen. Ah, die gefallen mir, die gefallen mir. Ja, ich bin geflasht, sag ich dir, wie's ist. Bin voll drin. Voll geil. Wer zum Teufel ist Perseus? Ist mir scheißegal, find mir Kugel in Kopf. Erfolg freigeschaltet. Kein Entkommen. 1943. Zuhören. Ein russischer Spion namens Perseus stiehlt detaillierte Informationen über das Manhattan Project aus Los Alamos. 1968, der Vietnamkrieg. Angestiftet von Perseus starten Vietcong-Soldaten einen Versuch, eine amerikanische Atombombe aus einem US-Stützpunkt zu stehlen. Vor 5 Tagen haben wir auf einer Mission erfahren, dass Perseus wieder aufgetaucht ist und einen Angriff auf den Westen plant. Oh, Terrorattacke von Perseus. Perseus. Die CIA-Analytiker halten ihn für die bisher größte Bedrohung der freien Welt. Cutscenes schauen auch richtig gut aus, muss man auch lassen. Wir alle wissen von Perseus. Synchro ist top. Wir wissen auch, dass er mehr Mythos als Fakt ist. Also ich halte ihn für nicht mehr als ein russisches Schreckgespenst. General Haig, darf ich Ihnen den Mann vorstellen, der darauf am besten antworten kann? CIA Clandestine Special Officer Russell Adler. Er ist einer der wenigen, die es nur annähernd geschafft haben, Perseus zu schnappen. Mister Adler, warum sollten wir diesen Perseus ernst nehmen? Müssen Sie nicht, Sir. Ja, aber dann werden viele Unschuldige sterben. Warum sagen Sie das? Sir, jedes Mal, wenn Perseus im Spiel war, wurde der Kalte Krieg auf den Kopf gestellt. Wenn er nach 13 Jahren Funkstille aktiv ist, passiert etwas Großes. Etwas, das die freie Welt verändern wird. Oh, is this the President? Mr. President. Sir? So, Mr. President. Mr. President, das sind Jason Hudson und Russell Adler. Und ich bin der Birger. Wer, glauben Sie, hat Ihre letzte Mission genehmigt? Oh ja, das ist echt der Ronald Reagan. Well, I'm impressed. Ja, Sir, das nehmen wir stark an. Können Sie Perseus stoppen? Können wir, Sir. Ich habe bereits alles Nötige für mein Team beantragt. Sir. Gefällt mir. Diese Anträge sind höchst irregulär. Wahrscheinlich illegal, wenn die Presse davon... Was zur Hölle reden Sie da? Wissen Sie, wer wir sind? Jede Mission von uns ist illegal. Sergeant Woods. Ist ein geiler Typ. Glaubhafte Abstreitbarkeit ist das Rückgrat unseres Wirkens. Wir reden über das Verhindern eines Angriffs auf die freien Menschen der Welt. Geben Sie Mister Adler, was immer er will. Gentlemen, Sie haben eine wichtige Aufgabe. Beschützen Sie unsere Art zu leben. Es gibt keine größere Pflicht, keine größere Ehre. America in a nutshell. Auch wenn nur wenige von Ihren Mühen erfahren werden, seien Sie sicher, die ganze freie Welt profitiert davon. Ja, ja. Ja, ja. Ich weiß, Sie enttäuschen uns nicht. Wie von einem jeden Krieg, den der Amerikaner angefangen hat. Ich bin nur frei, weil der Amerikaner Vietnam zusammenbombt hat. Alter, ich meine ernst, ich bin very impressed. Wie lange, bis wir eine Spur zu Perseus haben? Es geht bald los. Adler ist in West-Berlin. Er sollte bald am Unterschlupf sein. West-Berlin! West-Berlin! Oh Mann. Da fragen Sie wohl den Falschen, Black. Was ist mit seinem Team? Eine starke Gruppe. Er hat Sims und Azulay aufgestöbert und einiges getan, um Helen Park vom MI6 zu bekommen. Bald haben wir auch Mason und Woods. Wegen Park bin ich mir nicht so sicher. Sie und Adler kennen sich von früher. Natürlich will er sie dabei haben. Und unser Neuzugang? Bell? Erinnern Sie mich nicht daran. Das ist jemand, den wir im Auge behalten müssen. Okay, also im Großen und Ganzen sehr seichte Story, ja, es gibt den Oberbösewicht und jetzt müssen wir halt da wahrscheinlich Kontaktmänner einen nach dem anderen suchen. Central Intelligence Agency, kurz CIA fucking A. Vorname geheim, Nachname geheim, alias Bell. Geburtsort geheim, Hautfarbe geheim, Geschlecht geheim, militärischer Hintergrund geheim, psychologisches Profil geheim und geheim, geheim. Also relativ geheim. Ich soll aber bestätigen. Ja, ach so. Ach so! Ich kann jetzt meinen eigenen Agenten da machen, oder was? Ha! Foodlapperl Franz natürlich. Foodlapperl. Na, wir nehmen uns Birger Busen. So, pass mal, Obacht. Vorname Birger. Nachname Busen. Geburtsort Europa. Hautfarbe Kellerkind. Geschlecht. Echt jetzt? Geschlecht, ja. Psychologisches Profil. Einsamer Wolf, Profi, furchtlos. Ich such da nach Zerpimmel. Oder nach, was haben wir da? Pass auf, geheim, paranoid, gewalttätige Tendenzen. Ja. Zuverlässig in der Ausführung, jedoch fragwürdig in den Ergebnissen. Weist ein geringes bis mittleres Maß kognitiver Dissozianz auf. Okay. Und ich bin natürlich Profi. Hallo? Hallo? Pro-Gamer. Geschlecht? Nicht binär. Ja, ich bin beides. Bin, Geschlecht? Ja. So, kann ich da Beitel auch noch aufladen? Da hätt ich ja kurz. Militärischer Hintergrund. CIA, MI6, Ex-KGB. Nein, nix da. Da haben wir mir. Wo haben wir? Da haben wir geheim, das ist geheim, Alter. Da haben wir mit dem Vollbier-Squad, das darf keiner wissen. Darf keiner wissen. Cool gemacht auf alle Fälle. Mal kurzes Mini-Fazit. Das ist gleich einmal richtig losgegangen. Leck mich am Sack, Alter. Ich hab zwar nicht ganz kapiert, warum beim zweiten Mal die Mission nochmal angefangen hat, weil nichts trocken gestanden ist, oder ich war wieder bloß blind. Cutscenes, erste feinste Sahne, Alter. Synchro, nicht 100 Prozent, aber 90. Ja? Hab gewusst, auf die Call of Duty Kampagne kannst dich verlassen. Bestätigen. Hinweis! Sobald du bestätigst, kannst du das Personalprofil deines Charakters nicht mehr ändern. Ja, wir haben ein Profi, aber ein bissel sarkastisch veranlagt, hätt ich jetzt fast gesagt. Ein bissel sadistisch veranlagt, das ist in Ordnung. Ja, kleiner Profi-Choleriker. Passt ganz gut. Bestätigen! Bell. Willkommen in West-Berlin. West-Berlin! West-West-West-Berlin! Oh Mann! Wir haben eine Mission. Ja, oh, sie ist aber eine grantige, scharfe Miezi, Alter. Grantige, scharfe Miezi, Alter. Geile Werkstatt, Alter. Fangen wir an. Fangen wir an. In den letzten 48 Stunden gab es vermehrt russischen Funkverkehr. Die CIA und das Verteidigungsministerium löchern ihre Quellen nach etwas Wertvollem. Bisher nichts über Perseus. Gibt's denn da so? Der MI6 hat auch noch nichts gefunden. Okay, pst. Irgendwo müssen wir anfangen. Also kehren wir hierher zurück. Vietnam, 1968. Unser bisher intensivster Kontakt mit Perseus. Vietnam. Scheiße. Ein Teil von mir hat gewusst, dass uns die Mission nicht in Ruhe lässt. Pack alles aus, was wir über den Angriff in Da Nang haben, und zeig es Park. Sie vergleicht es mit MI6-Daten. Wir suchen Codenamen, Übertragungen, Verbindungen zwischen Russland und der NVA. Alles, was eine Spur sein könnte. Alles klar. Hoppala. Bell, hier kommst du ins Spiel. Oh. Jemand wollte dich in Nam bei uns haben. My name Bell. Ich wollte es nicht glauben. Birger Bell. Genau wie jetzt wieder. Geh zur Beweistafel. Wir verfolgen unsere Schritte durch Da Nang zurück. Alles, was eine Spur zu Perseus sein könnte. Okay. Also müssen wir erstmal, Entschuldigung, wähle die nächste Mission an der Beweistafel aus. Das müssen wir straight nach Vietnam, oder was? Ist das die Beweistafel? Nutze die Beweistafel, das tun wir. Jetzt pass auf, Obacht. Die Beweistafel. Mit Hilfe der Beweistafel kannst du die nächste Mission auswählen, vorhergehende Missionen wiederholen oder Beweise untersuchen. Wenn du dieses Symbol siehst, sind neue Beweise verfügbar. die in der nächsten Mission nützlich sein können und mir. Heißt, des hat Roleplay-Elemente? Are you serious? Okay, das is neu, glaub i. Ja, das is neu. Was hammer da alles? Nächste Mission. Fracture Jaw. Birger Bell, Busen. Birger Bell, Busen. Hashtag BBB. BBB. Das ist die Abkürzung übrigens für Peng, Peng, Peng. 1968 erhält Russell Adlers SOG-Team von der CIA den Befehl, eine wertvolle Fracht in einem Stützpunkt in Da Nang zu sichern. Ja. Los geht's, Alter. Ab nach Vietnam, da die so. Wurzelsepp, vergesst nicht entwickeln. Also gut, Bell. Gehen wir zurück nach Vietnam, als Perseus erstmalig auf unserem Radar erschien. Es war Ende Januar 68. Perseus oder Wir waren ein gemeinschaftlicher CIA-SOG-Einsatztrupp, eingebettet in das dritte Marineregiment bei Da Nang. Die SOG war dort, um sowjetische Aktivitäten auszuspionieren. Es hieß, russische Agenten seien in der Region aktiv. Perseus war in Vietnam nicht in Erscheinung getreten. Das änderte sich in Da Nang. Irgendwie hatte Perseus von der Operation Fracture Jaw erfahren. Fracture Jaw. Die ging ordentlich in die Hose. Startpunkt war Camp Haskins. Vietnam, ab ins Höschen! Ja, das Drecksloch werde ich nie vergessen. Diese Erinnerungen brauchen wir. Kein Detail ist zu winzig. Ein Gesicht, ein Name. Wir suchen nach allem, was uns zu Perseus führen kann. Wie die Suche nach der Nadel im Heuhaufen. In einem Feld voller Heuhaufen. Vielleicht, aber die Nadel ist irgendwo. Denk dran, wir hatten eine Mission. Schaut a bissel aus wie der Van Damme. Ja, aber wo eigentlich auch nicht. So, wir stellen die Pro-Gamer-Lehne senkrecht. Fracture Jaw. Die ging ordentlich in die Hose. Alter, es ist stockfinster. Was ist jetzt da? Das ist stockfinster, Brudi. Zeit zum Aufstehen. Schrei mich nicht so an, es ist mitten in der Nacht, du Zipfel, Adam. Es geht los. Oder ich schick dich in den Gulag, genau. Die gute alte, die alte M16. Ohne Red Dot, Alter, du kannst mich mal. Fracture Jaw, Birger Bell, Busen, CIA Geheim, Camp Haskins, Vietnam, 26. Januar 1968. Los geht's. Ah, fetten Vietnams-Vibes. Willkommen zu einem weiteren Tag in Camp Haskins. Unsere kleine Oase in diesem gottverlassenen Scheiß. Gut, dass wir alle da sind. Du bist hier ziemlich sicher. Hey, Butcher! Was macht der Arm? Tut immer noch sau weh. Dann hack ihn ab, Butcher. I'm impressed, Spiel. I'm impressed. Kannst sagen, was du magst. Gefällt mir gut. Wer ist das? Der Skyver. Oh, der meint, darf man jetzt Heli fliegen? Vietnam Express. Spulfortschritt. Das kommt garantiert gleich. Steige in den Heli. Oh mein Gott. Oh mein Gott, was sehen meine ballerfreundlichen Augen? Gatling Gun goes brrr. Sims, geh auf d'Seit, lass mich rein. Hey, Sims, diesen Mist zu lesen macht blind. Wusstest du das? Ja. Tja, aber Sims kommt, wo er will und wann er will. Bell, du fliegst mit Sims. Ihr habt meistens guten Einfluss aufeinander. Wir haben einen neuen Auftrag. Ja, wir haben einen Ober, ja, haben wir einen Ober. Das geht schon. Basis Ripcord 4 hat einen wertvollen Gegenstand, den Charlie unbedingt haben will. Was denn für ein Gegenstand? Einen, der dich nichts angeht. Ripcord musste verdammt viel einstecken. Da mach ich mit. Also müssen wir die Fracht jetzt sichern und da rausbringen. Ganz ruhig. Wir haben ein paar verdammt schnelle Vögel, die Luftunterstützung bieten. Das wird ein Kinderspiel. Ja, ja. Ganz Vietnam war ein Kinderspiel, hab ich gehört. Headsets auf! Headsets auf! Sitzt, Alter! So, richtig rum diesmal. Badger 9-1 ist abflugbereit. Badger 9-2 ist bereit. Oh, da kommt's ja schon. Badger 9-3, Rotoren laufen. Alle Vögel, los, ah, geil. Los, los, Gas geben und hochziehen. Ich kann gar nicht sagen, was man glaubt. Sitzen auch alle bequem? Oh Mann, Adler! Warum habe ich diese Ahnung, dass du schlechte Nachrichten hast? Weil du ein schlauer Junge bist, Sims. Sind aber nicht schlecht, könnten sogar sehr, sehr gut sein. Die Fracht bei Ripcord muss noch ein bisschen warten. Wir spalten uns von der Armada ab. Ein kleiner Umweg. Und das ist gut, weil ein Informant berichtet von einer großen Nummer in der Stadt. Einem Sowjetagenten namens Perseus. Oh, Scheiße. Ich schätze deinen Enthusiasmus, Sims. Wenn unsere Quelle stimmt, Entschuldigung, verstanden, ich hab kein Wort verstanden, ich hab Musik gehört. Entschuldigung. Als Perseus erstmalig auf unserem Radar erschien. Au, jetzt zwock. Flashback-Time. Nähern uns jetzt dem Dorf. Roger. Richten eine Landezone ein. Oh, oh. Raketenwerfer! Wo is Raketenwerfer? Wo? Chalk 2, einheizen. Wo? Ich seh keinen. Brrrt. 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 Ich weiß aa net. Ich schieß aber irgendwo hin. Brrrt. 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 Wir schießen einfach auf Fassel, das passt schon. Ich kenn mich kein Stecker aus. Hauptsach Bolzen. Eine. Brrrt. Das ist fragwürdig, was wir mit denen, aber mit denen. Da war irgendwo ein Raket. Was ist jetzt? Jetzt springen wir ab, oder was? Ruhig, Bell. Ziehen wir's durch. Alter! Das ist sowieso ruhig und dann eskaliert's gleich voll. Bist du sicher, Adler? Die Straßen sind nicht gerade leer. Schnauze da draus! Priorität ist die Sicherung von Daten. Hat das Dauerfeuer oder so einen scheiß Burst-Modus? Ich weiß nicht. Bigger goes Burst! Ich geh einfach übers Haus auf und schau, was da so los ist. Hallo? Hallo? Ich seh keinen, da unten ist einer. Ah, ah, wo? Ah, wo? Wo, Arschloch, da unten? Wo denn? Ich seh grad keinen, die schauen alle gleich aus! Oh mein Gott, das ist der Strike jetzt kommen. Wo ich mal hin muss, da ist er. Unsere Quelle hat die Russen. Ja, ist lustig, ich glaub, ich hab grad das Fassel geschissen, wenn's mich fragst. Wo muss ich hin? Finde sowjetische Geheimdaten. Du gehst vor. Ich geh vor. Was haben wir da? Besorg dir Munition. Ich hab was gefunden. Bell, das ist das Gebäude. Zieht die Köpfe ein. Wir übernehmen. Au! Das war wohl nicht der richtige Weg. Entschuldigung, da war ich ein bissel zu begeistert. Verzeihung. Hashtag Zero Depth. Hashtag Zero Depth. Priorität ist die Sicherung von Daten. Hashtag Zero Depth. Ich darf vielleicht nicht ganz so hirnlos spielen. Vielleicht nicht ganz so hirnlos. Wo? Ich seh, glaub ich, da auch keinen stehen. Kriegen wir schon. Oh ja, shit! Die scheiß Warzone-Kacknoobs, die mit bei einem Gebäude in der Innenstadt gesehen. Also Granaten, ah, Granaten, Granaten, goes. Schnauze da drin. Okay, kriegen wir schon, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Immer weiter vorwärts, ihr seid nah dran. Die da schießt mer, die da schlagen mer. Gib mir Ammunition, tu nachladen und dann, ich weiß nicht, wo. Bell, das ist das Gebäude. Ja, da oben war's. Zieht die Köpfe ein. Wir übernehmen. Wohin? Wohin? Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Finde sowjetische Geheimdaten. Wie war's mit Fuck you? Geht ihm schon, geht ihm schon. Granaten rein ins Viech. So, wunderschön. Na, Granaten, Granaten, Granaten. Au, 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 au. Ich seh keinen, ich seh keinen. Doch, da seh ich noch einen. Wo? Vietcong! Wo Vietcong? Ich seh keinen Vietcong! Da hinten ist der Vietcong. Ich tu mir ja bei Warzone so schwer, dass ich die Gegner spotten kann. Okay, geht rein. Seht nach, was wir da haben. Los, Bell. Ich bin direkt hinter dir. Kriegen wir, kriegen wir. Full Russen Rush B. Blöd. Blöd. Oh, oh, blöd. Blöd. Da seh ich einen stehen. Weg mit dir. Okay. Der Panic Jump, der hat schon immer. Alter, hast du eine Pumpgun? Den musst du mir sagen, Alter. Pumpgun to your face! Wo ist noch einer? Pumpgun to your face! Oh, der Pumpgun geht ganz anders. Nehmen wir lieber AK. Was haben wir da unten? Da unten ist doch garantiert auch wieder einer. Wo muss ich hin? Alter, ich weiß überhaupt nicht, ich kenn mich keinen Stecker nicht aus, Alter. Weißt du was? Du bist dran, Bell. Öffne die Tür. Peng, peng. Ah, Lotto. Na, das war aber. Adler, wir bestätigen. Sowjets vor Ort. Sicher? Okay, wir haben Tja, ich hab zwei Leichen vor mir, die eindeutig keine Vietnamesen sind. Val, schnapp dir die Daten. Sehen wir mal, mit wem sie gequatscht haben. Hat da jemand Pumpgun dabei? Ich brauch Pumpgun, Alter. Pumpgun goes. Na ja, gut. Daten aufnehmen. Mission erfolgreich. Wir haben die Daten. Hauen wir ab. Sehr gut. Verliert die Daten nicht. Da moan ich wird's nochmal zum Schlägern. Da moan ich wird's nochmal zum Schlägern. Auf geht's, gehen wir schlägern. Komm. Alles klar, zurück zur Armada und holt die verdammte Fracht. Wo? Wohin? Wechseln, wechseln zu. Okay. Schnaunzen da drin. Aua, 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 lass doch, aua! Badger 9-1, hier Ripcord. Stehen unter schwerem Beschuss. Vietcong brechen durch. Wie ist der Status? Beschuss? Ich sehe keinen Beschuss. Ripcord, mach die Fracht frei für Transfer. Ich komm eh schon. Roger, 9-1. On my way. Wir halten die Fracht so lange wie möglich sicher. On my way. Ripcord Ende. Los geht's! Abflug! Einen Gatling Gun! Badger 9-1. Oh, jetzt muss ich fliegen, oder was? Oh Gott, das wird nix. In den Bergen sind überall Vietcong. Oh mein Gott, das wird nix. Leer da was? Alle Ziele sind bestätigt. Motherfucker! Miniguns sind. Oh, wir haben Raketen. Brudi, wir haben Raketen. Here he goes. Was hat der jetzt geschossen? Badger 9-1. Ein feindlicher Vogel ist auf dem Weg zu euch. Seit wann halten die Vietcong Vögel? Haben sie nicht. Beschissene Sowjets. Den Halter ausschalten. Strike incoming. Oh, leck, da ist Heli! Heli! Ah, ah, ah! Brr, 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 brr. Gib dem Heli! Gib dem Heli! Gib dem Heli! Na, gib den da unten! Gib den doch einfach alle! Piu, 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 piu! Stirb, du Heli! Nein, ich muss da landen! Das ist nicht gut, das ist nicht gut für uns, das ist nicht gut für uns! Ja, was hält denn der Heli aus? Das ist doch scheiß Beton! Jetzt nicht nachlassen! Ich glaube, du hast ihn! Piu, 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 piu. Ja, du hast ihn erwischt. Gut gemacht, Val. Wenn die uns einen Halt hinterherschicken, sind sie wohl echt angepisst, dass wir die Daten haben. 20 Sekunden bis zur Ripcord-Basis. Ripcord, hier ist Badger 9-1. Wir sind im Anflug. Kriegen wir schon. Alles im grünen Bereich. Alles im grünen Bereich. Also passt auf euch auf. Alles im grünen Bereich. Um eine Landezone zu sichern und machen die Fracht abflugbereit. Verstanden, Ripcord. Pass auf die Höhlen auf! Die Bastarde haben sich verschanzt! Feuer eröffnen! Was für Höhlen, Alter? What the fuck? Wo sind die Höhlen? Ich seh keine Höhlen. Doch, da sind Höhlen. Dann überall Höhlen. Oh, Raketen, die wird schon richten. Peng, peng. Was das? Puckfotzen Apache! Bodenziele! Schaltet sie aus, Val! Ja! Puckfotzen Apache to your face! Konvoi auf der Straße! Brr, brr. Puckfotzen Apache goes! Brr. Jeder einzelne davon liefert dem Feind neue Waffen! Was, wo muss ich hinfliegen? Komm ich nicht raus? Ah, das geht ins Hosel! Das geht ins Hosel! Ah, das geht ihm schon, geht ihm schon! Da fliegen mir irgendwelche Raketen umeinander und keiner trifft uns. Lauter Kacknoobs, Alter. Kacknoobs, Alter. Ich sag nur Kacknoobs. Badger 9-1, hier Ripcord. Ihr müsst die Vietcong-Verstärkung zurückdrängen, bevor wir überrannt werden. Vietcong-Verstärkung, ich seh. Was ist das? Was für Vögel? Was für Vögel? Vogel! Wo sind die Bösen? Ja, kriegen wir schon, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Chill deine Kniescheiben, Alter. Puckfotzen Apache is on the way. Puckfotzen Apache on the way. Puckfotzen Apache on the way. Irgendwas schießt auf mich, ich weiß nicht, was auf mich schießt. Wo? Wo? Ich sehe hier keinen. Da ist ein bisschen brrr, da ist ein bisschen brrr, überall ein bisschen brrr. Ah, was, wo, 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 wo? Ich weiß nicht, was auf mich schießt. Ich weiß nicht, von was auf mich schießen. Da rechts vor mir, was ist das? Das ist unsere Basis, hoppala. Entschuldigung, was ist jetzt? Feuerkampfkameraden wird nicht toleriert. Ja, Entschuldigung, ich hab in die eigene Basis eingerotzt. Puckfotzen Apache, es ist full retard gegangen. Full retard! Full retard! Schluss mit retard! Was, wo? Ich seh nicht, was auf mich schießt. Ich sag das, ich seh nicht, was auf mich schießt. Ach, da sitzen oder was? Ach, die stehen da noch umeinander. Das kannst du aber jetzt schnell vergessen, Meister. Kannst du schnell vergessen! Range 6! Range, rangig 6! Ich weiß doch auch nicht. Ich seh halt da auch keinen, die sind so winzig. Die sind so winzig. Ich schieß einfach so in Haufen ein, weißt du net? Auf was schießt denn du? Da laufen wir rein. Da laufen wir überall rein. Ja, dann bomben wir alles mit Raketen zu, Alter. Mach schon, Bell. Schalt diese Ziele aus. Ach, da gibt's rundum Stützpunkte. Gut. Ist ja recht. Ist ja recht, ich arbeite dran. Okay? Ich arbeite dran. Badger 9-1, sie dringen durch das Haupttor ein. Wir halten nicht mehr lange durch. Durchhalten, Ripcord. Wir sind auf dem Weg. Alter, die sind ganz schön wütend. A lot wütend. Sehr wütend. Brr, brr, brr. Kriegen wir schon, jetzt chill einmal. Puckfutz, der Badger ist da. Badger 9-1, Landefreigabe erteilt. Verstanden, Ripcord. Badger 9-1 setzt auf. Wo haben wir? Wie geht man runter? X. Alter, es macht so viel Spaß! Es macht so viel Spaß! Aber die Menschen sind so klein, die triffst du nicht. Verstanden, Ripcord. Sind Sie Adler? MACV-SOG? Ja, ja. Geht das auch irgendwie schneller? Ja, Sir. Vielen Dank. Danken Sie nicht mir. Danken Sie Bell. Bell hat uns einen scheiß Telefon voller sowjetischer Daten beschafft. Gehen wir. Das ist so eine mittelmäßig gute Idee mit dem Teil rumzufliegen, Alter. Eine Bombe? Soll das ein Witz sein, Adler? Eine Absicherung. Mehr musst du nicht wissen. Sind wir schon so verzweifelt? Noch nicht. Ist schon geil gemacht, kannst du sagen, was du magst. Doch Perseus wusste es. Press F für den Bockfotzen Apache. Sims! Bell! Status! Uns geht's gut! Fuck! Bell, bring das Geschütz zum Laufen, bevor wir überrannt werden! Leck am Kopf! Motherfucker, what the... Was machen die? Die sehen nix, die kommen nicht raus! What the fuck? Ich glaub, ich bin gestorben. Tut mir leid, ich kann auch nicht mehr einmal wieder quer rumfahren, weil ich nichts erkennen kann. Ich kann nichts erkennen, ich steh am Kopf. Ich hänge am Kopf. Diese Wichser! Luftunterstützung! Bell, ruf die Vögel! Ruf die Vögel. Vogel! Vogel! Schnapp dir eine Waffe! Halte sie uns vom Hals! A lot of bang bang! Alter, was ist das für ein Tschernobyl-Visier? Healing, nachladen, Geduld. Gib mir die AK und scheiß drauf! Ich triff keine Sau! Das wackelt alles zu stark! Stop it! Raketenwerfer? Au! Au! Geh auf die Seite da! Auf die Seite! Wieso kann ich nicht gehen? Au, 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 au! Au! Alter, das geht ganz schön ab, leck mir am Arsch, Alter. Bist du noch da? Alter, das ist... Alter, oh. Napalm to your face, I guess. Absolut geil gemacht. Ob das wohl als Erfolg durchgeht, Sims? Wenigstens ging die Bombe nicht hoch. Viel wichtiger, wir haben Infos über Perseus. Wir haben eine Mission. Jetzt kommt der Forrest Gump und holt die raus. Es ist nicht vorbei, noch lange nicht. Ja? Wie lief's bei der Gedächtnisprobe? Naja, Adler sagt, es funktioniert. Bell hat sich daran erinnert, die verschlüsselten Daten in Vietnam gefunden zu haben, und hat sie fast dekodiert. Irgendwas Nützliches dabei? Anscheinend ein paar Namen, mögliche Spuren. Park versucht, die Punkte zu verbinden. Wir haben nicht viel Zeit. Weiß das Team schon von unserem Missgeschick in Berlin? Nein, aber wenn das mit einem der Namen von Bell in Verbindung steht, finden sie es bald heraus. Das werden Sie nicht zulassen, Hudson. Sagen Sie nicht mehr als notwendig. Damit hatte ich noch nie ein Problem. War das jetzt so e Flashback-Mission? Hab ich das schon richtig verstanden? CIA-Unterschlupf E9. Wir sind mit der Analyse der Namen aus Da Nang fertig. Aha, so, so. Einer sticht im Besonderen hervor. Anton Volkov. Volkov? Ein russischer Waffenhändler mit Sitz in Ostberlin. Miete, ich kann net aufpassen, wenn du ausschaust, wie's ausschaust. Hat uns ziemlich überrascht. Wir haben Befehl, Volkov gefangen zu nehmen oder zu töten. Wenn wir nicht an Perseus rankommen, dann eben an seine Leute. Wir schneiden ihm die Ressourcen ab. Ich tu euch den Gefallen, okay? Locken ihn aus seinem Versteck. Mason und Woods erledigen noch Angelegenheiten in Kiew. Also gehört Volkov uns. Bereit machen. Wir rücken aus. Ich hab nur verstanden, wir rücken aus. Der MI6 ist Volkov schon seit einigen Jahren auf der Spur. Es wäre mir eindeutig lieber, ihn gefangen zu nehmen, statt ihn zu töten. Nächste Mission. Nebenmissionen. Zusätzlich zu deiner nächsten Mission sind jetzt die optionalen Nebenmissionen Operator Roter Zirkus, Operation Roter Zirkus, Verzeihung, und Operation Chaos freigeschaltet und an der Beweistafel verfügbar. Machen wir schon mit Nebenmissionen, oder? Nächste Mission, was haben wir da? Perseus, neuer Beweis, Operation Chaos. Das Team verfolgt den abtrünnigen CIA-Ermittler Robert Aldrich, der Perseus hilft. Und das da ist Operation Roter Zirkus. Neuer Beweis. Was ist denn dann da? Das ist nächste Mission. Und man kann jetzt für die nächste Mission quasi die optionalen Sachen machen. Was ist dann das da unten? Der Präsident ordnet Vergeltungsschläge gegen zwei iranische Terroristen an. Qasim Javadi und Arash Kadivar. Ein ins Viech! Ein ins Viech! Primärziele. Du hast Arash Kadivar eliminiert. Du hast Qasim Javadi eliminiert. Das haben wir doch schon gemacht, oder? Das versteh ich nicht ganz. Eine endlose iranischen Geiseln autorisiert der Präsident. Arash Kadivar und seinen Schützen Qasim Javadi. Bei der Konfrontation pariert Kadivar das. Beweise untersuchen? Qasim Javadi. Haben wir den nicht von der, den haben wir doch vom Hausdach runtergeworfen, oder? Sei Bruin, Zündhölzl, Pläne. Das ist die allererste gewesen, oder? Deswegen. Ja, da geht eh so ein roter Faden. Ja, gut, das macht aber keinen Sinn nicht. Neuer Beweis, Perseus. Mission starten, Beweise untersuchen. Das heißt, wir müssen quasi Beweise sammeln für den Perseus und dann, okay. Jetzt gibt's quasi die zwei optionalen. Dann machen wir die obere Option. Operation Chaos. Ich glaub, das passt ganz gut. Ein Ex-CIA-Agent, Robert Aldrich, ist übergelaufen. Langley glaubt, dass das Arschloch mit Perseus zusammenarbeitet, um einen Spionagering auf US-Gebiet zu etablieren. Wir haben eine verschlüsselte Diskette von einem seiner Agenten, auf der vermutlich alles draufsteht, was wir über sein Netzwerk wissen müssen. Wir müssen nur rankommen. Die geilen alten, Wir wissen, wo Aldrich sich aufhält, und könnten ihn jederzeit dingfest machen. Aber wenn wir nicht zuerst die Diskette knacken, bleibt sein Netzwerk womöglich intakt. Du könntest auf Mission... Okay, wir müssen mal, was? Wenn du vor der Eliminierung von Robert Aldrich die Verschlüsselung der Diskette nicht knackst, könnte sein Spionagering entkommen. Was, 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 was? Infos finden, die uns helfen, den Code der Diskette. Hä? Was hat das mit dem Aldrich zum tun? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Ach so. Zugriff verweigert. Hinweise: In den Missionen sind besondere Beweisstücke versteckt, die Hinweise auf das Passwort der Diskette enthalten. Beweise untersuchen. Da haben wir nicht viel. Das heißt, hä? Versteh ich nicht ganz. Un jetzt gehn ma mal da. Der MI6 hat das letzte Jahr damit verbracht, eine Gruppe Sowjetagenten aufzuspüren. Helge Schneider is aa dabei? Okay. Da hamma aa noch nix. Aber was hat das, was haben dann die Nebenmissionen? Hinweis. Vor dem Start der Mission musst du dich für drei Verdächtige entscheiden. Benutze das Menü Beweise untersuchen in der Operation Roter Zirkus, um Informationen zu sammeln. Markiere anschließend über das Menü Verdächtige ansehen deine drei Verdächtigen. Alter, ich mag schießen! Un net irgendeinen, was weiß ich, Alter! WTF, Brudi! Da, der Helge Schneider is auf alle Fälle mal suspekt. Dann die Eliana Miller schaut aus wie die Mam von einem Kinderschänder, die is aa verdächtig. Oh, er is brutal, Alter. Alter, der Jim Greer is brutal, Alter. Er is der Obermofo. Un er schaut a bissel, wart, wart, bei ihm tust du mal links un rechts den Bart a bissel anschneiden, schaut aus wie der Hitler. Du bist da drau, du bist dra. Verdächtig markieren. Was weiß ich, Hinweise. In der Mission sind besondere Beweisstücke versteckt, die Hinweise auf mögliche Mitglieder des Spionagerings enthalten. Ja, dann gib ihm. Wenn Vadim Rudnik tot ist, kannst du deine drei ausgewählten Verdächtigen nicht mehr ändern. Is mir egal! Alles sus! Ready, sus! Okay. Woods und Mason übernehmen das Kommando. Offenbar versteckt sich Rudnik in einer abgelegenen Sowjetbasis in den Bergen von Usbekistan. Und 1850 Zuschauer. Leave a like, würde mich freuen. Vielen herzlichen Dank. Natürlich nur, wenn's euch gefällt. Stürzen wir diesen Perseus-Lakaien zurecht. Was ich hoff. Gutes Spiel, kannst du, was du magst. War das jetzt der Ladebildschirm 2.0? Den ganzen Weg hierher sind. Das Kommando klang zuversichtlich. Sobald wir den Funkturm gesprengt und für eine Ablenkung gesorgt haben, werden wir es wissen. Die Usbekische Sozialistische Sowjetrepublik, UdSSR. Spielen wir ein bisschen Verstecken. Aha. Oh. Okay. Spielen wir ein bisschen Verstecken. Wir sind in Position. Roger, hier ist ein Luftpostpaket bereit zur Zustellung. Was haben wir so dabei? Oh, Hightech-Scharfschützengewehr. Los, markiert den Funkturm für uns. Mason, der Turm ist oben auf dem entfernten Kamm. Fernglasl. Fernglasl benutzen. Zoomen. Angriff starten. Koordinaten sind unterwegs. Roger, der Scheck ist in der Post. Der Scheck ist in der Post. Aha. Und jetzt wird er zusammenbombt, oder was? Jetzt geht er runter und macht Rudnik kalt, bevor er entkommt. Wir haben nicht viel Zeit, den Kerl fertig zu machen. Mason, seil dich ab. Ich geb dir von hier oben Deckung. Mason, seil dich ab. Mein Name Mason. Ich seile ab. Eine Gnädel. Okay, also wir müssen mal den Rudnik quasi fertig machen. Seh ich das richtig? Ich nehme an. So, wo sind wir? Net auf mich schießen, wenn ich da einfach so lauf. Wir haben jetzt aber auch meinen können, dass da keiner drin ist. Weil ich bin ja wieder hin. Hau ab! Ищу укрытие! Was heißt ищу укрытие? Ab in den Chat. Irgendjemand kann schon Russisch. Irgendjemand weiß, ich kann Russisch. Was muss ich mal? Suchen muss ich. Wo muss ich suchen, Alter? Ja, Kinder, ich seh da keinen. Doch, da seh ich einen. Peng, peng! A lot of peng, peng! Da ist er, da ist er, peng, peng! Peng, peng! Peng, peng! Ich triff so keinen, gibt's zwei Sturmgewehr. Hau ab! Die schießen von draußen einer, die Hammen. Au! Stop it, bleed! Seht do vorn awwer aa koan. Kriegen mer. Sieht ma, des is en... Do, die hemmer gar net lang, do kimmt kee mehr Granaten eini. Kee mehr, liewer mol Granaten eingeworfen. Schnauze do drin. Oh, wo, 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 wo? Stirb! Stirb, du Sau! Idiot! Was is dei Problem? Messer kannst haben. Oh, geil. Alter, geil. Keine Ahnung, versteh kein Wort ist hier nicht. Ah, genau. Nächstes Gebäude, 100 Meter vor mir. Kriegen mer. Los geht's. Alter, wieso schießen denn die immer mit Raketenwerfer auf mich? Stop it! Wo is denn, do is einer. Peng, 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 peng to your face. Des kriegen mer, kriegen mer, kriegen mer. Schöne Mission, gefällt mir gut. Gefällt mir. Wow. Was hab ich do gefunden? Ab in den Kreisverkehr. Und rüber. Hallo. Was, wo, wo, wo? Wo? Überall, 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 überall. Da darf ma net so oft umeinander laufen, hab ich schon gesehen. Du hast Major Rudnick entkommen lassen. Nein, ich bin gestorben! Gebäude gesichert. Rudnick ist hier nicht. Ja, stieg noch. Hashtag Kack nu. Und gleich nochmal. So nicht, wo is er denn jetzt hin? Is er nimmer da? Schön. Is er nimmer da? Ich seh ihn net. Zeigt ma auf euch. Ich seh ihn net. Was passiert, wenn ma da drauf schießt? Nix. Zeigt ma da sonst noch irgendjemand? Ja gut, dann lauft ma halt um hier. Chill die Kniescheibe, Brudi. Was für ein Schiss da unten? Was is des wieder? Kommen Sie aus die Fenster vor mir raus, what? Au! Ich Granata, dei Mama Granata! Des is gar net so einfach. Na gut. Na gut. Rudnick ist hier nicht. Na gut. Hashtag drei Deaths. Ein Kinderspiel. Okay. Holen wir uns eine Deckung, wenn's sein muss. Ducke. Psst, da net da oben wieder umeinander rotzen. Und noch einer. Nachladen sollst. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Wer bläht denn da umeinander? Granaten wirf ich rein, ihr Trottel! Берегись, граната! Wo immer die Granaten herkommen is, ich weiß es nicht. Wo muss ich suchen? Ich muss wieder zurück aus. Wie zurück aus? Gib mir, gib mir. Oh, hab ich gefunden. Hab ich gefunden. Hab ich gefunden. Das muss schnell gehen. Haben wir bloß noch 8 Minuten. Rennen, rennen! Rennen, rennen, rennen. Ich fahr schon wieder komplett behindert auf die Leit zu, oder? Wahrscheinlich. Was genau ist es? Da steigen wir aus. Da steigen wir aus. Sind da Leit drin? Au, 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 au! Hör auf! Ich säg mich grad, ich tu mich so hart, die Leit zum Spotten, dass wirklich, wirklich ein Witz ist. Au! Au, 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 au! Wo denn? Wirf mir Granaten auf, oder was weiß ich, was du willst. Da sind alle. Da haben wir, glaub ich, da haben wir noch, da haben wir, glaub ich, da haben wir noch. So nicht, gell? So nicht, Freunde. Ja, da geh ich unten rein. Jetzt muss ich wieder da um. Ich versteh die Frage nicht. Entschuldigung, ich versteh die Frage nicht. Dann fahr ich halt. Nein, nicht sterben, nicht sterben. Fahr zu. Ah, fahr zu. Fahr ma zickzack, zicki-zacki, zicki-zacki. Fahr ma zicki-zacki, alla. Zicki-zacki, alla. Zicki-zacki. Au, au, au. Ja, ja, ich komm schon. Chill. Chill. Was ist denn das? Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Hab ich jetzt das Event nicht triggert, oder? Hey, so nicht, gell? So. Ja, genau, Alter. Steht euch 1 Meter neben mir. Was? Jetzt krieg ich wieder einen Schlagerl mit euch. Alter, wie soll ich da jemals rauskommen? Hast du den Wichser schon? Gesichert. Hier rüber ins letzte Gebäude. Was schießt denn da auf mich? So, Super Serious Mode aktiviert. Hashtag Kacknoob, ab in den Chat. Au! Wo? Wer? Wo? Wie? Wer? Ich seh mich an! Ausgeschaltet. Ja, blöd, was? Ich seh nicht, was. Alter, die schießen von 3 Kilometer weit weg, was? Da ist der Bastard. Rudnick läuft hinten raus. Ich seh ihn! Glaub ich. Ja, und jetzt? Ich fahr einfach noch in den Huren. Steig neben die aus, wie sie sich was anmachen und schießt einfach über den Haufen. Oh, das war eine mittelmäßig gute Idee. Ja, das war eine mittelmäßig gute Idee. Sechs bist du her, sechs. Kriegen wir den, kriegen wir noch, den kriegen wir noch. Mann, die. was hab ich mir denkt, jetzt wie ich do eingesprungen bin? Ja, hilft ja net. Alter, do geht's ganz anders ab in dem Spiel. Ach, do oben steht der Huren. Den kannst du haben. Wo ist das Ding? Wo ist Fahrzeug? Do ist Fahrzeug. Oi. Kriegen wir schon, kriegen wir ihn schon, kriegen wir ihn schon. Ja, ich möcht kein Backseat-Gaming hier. Erst selber besser machen. Dann kannst du herschmatzen, ist mir scheißegal, Alter. Ich schucke dir! Was heißt, ich schucke dir? Ich weiß es immer noch nicht. Ich kann aber auch den Chat nicht lesen. Schau, ja, es ist die Zeit zum Chat lesen, Alter! Hau ab! Hau ab! Was? Da kommen jetzt erstmal Granaten rein. Nein, haben wir keine. Warum nicht? Ah, da liegt eine. Gib mal Granaten da rein, du Brudi! Und keine Ohre! Weißt du, Alter, kenn die! Chill eine Kniescheibe! Chill zwei eine Kniescheibe! Was ist los mit euch? Wo kommen die alle her? Wo kommen denn die alle her? Brudi, Brudi, wo? Ich seh keinen! Was? Wer? Ich? Nein! Ich hab nix da! Geh weg! Ja, da hinten schießt einer an! Arschloch, Dreckgatz. So, wo ist jetzt der Typ? Wo ist der Typ? Oh, oh, Pumpgun-Mann! Tja, Rodnik. Ich hab Rodnik. Wir brauchen eine Abschussbestätigung. Wir brauchen eine Abschussbestätigung. Der Abschuss bestätigt. What the fuck, Alter? Landminen! Das ist mal wieder. Ach, ich muss auf drei. Wir brauchen ein Foto von Rodnik für Langley, Mason. Oh, ein schönes Foto. Machen wir ein schönes Foto, warte. Nutze deine Kamera, Mason. Der Gesichtsausdruck, wenn der Präsident wieder mit Ketchup in seine Leberkassemmel einschmiert. Abschuss bestätigt. Wir haben ein Beweisfoto. Vielleicht können wir es Ihnen beim nächsten Mal auch aufmalen. Evakuiere das Gebiet. Oh Gott, jetzt geht's wieder von vorne los, oder was? Markier deinen Standort mit Rauch. So, erstmal Evakuierungsheli anfordern. Wirf an einem beliebigen Ort Rauch, um den Evakuierungsheli zur Landung zu rufen. Wähle dabei unbedingt eine Stelle, an der du dich verteidigen kannst. Das ist ein netter Hinweis, oder? Ja, da? Ah, was? Wer schießt? Da hinten schießt, ich hab's genau gesehen. Arschloch. Ich war. Ja, da einfach, keine Ahnung, lass mich doch mal in Ruhe, Alter! Da kommen schon wieder 100 Russen! Der Heli braucht nur noch ein paar Minuten. Kann man das Auto nehmen? Kann man nicht nehmen. Wo ich mich verstecken soll? Da, ich wirf Granaten auf. Oh, okay. Alter, das war ein massiver Headshot, Alter. Massive Headshots austeilen! Nein, das war kein Headshot. Was? Luftunterstützung benutzen? Die Russen kommen! Alter! Wo? Alter, wie stark ist das? Sekunde, ich bin gleich da. Wird einem schon. Brudi, das wird einem schon. Ich sehe den Rauch. Brudi, das wird einem schon. Tu dich nicht runner. Hab dein Dad schon gesehen. Tu dich nicht runner. Tu mir irgendwas vorwerfen da. so nicht, gell? Normalerweise. Au, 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 au! Stimmt mit dir net, Alter. Wann denn neu? Mir fehlt so e bissel e Minimap. Wo ist der? Da hinten ist er. Du Arschloch! Gehen wir, Kumpel. Ja, ich kimm ja schon, ich kimm ja schon! Ich kimm! Ich kimm! Jawohl! Abflug! Ich wette, Perseus heult wie ein Baby, wenn er hört, dass wir Hussein kalt gemacht haben. Und ich hasse Babys. Wir sind hier fertig. No-Scope 360 oder Noob. Kimmt noch, kimmt noch. Ich muss erst warm werden. Das brauchen wir nicht diskutieren, macht Spaß. Macht einfach Spaß. Spätestens. Ja, ist 9:30. Das, ich hab erst eineinhalb Missionen gespielt, wenn du mich fragst. Das ist geil. Das ist geil. Macht Laune. Ziemlich sogar. Ich hoffe sehr, dass es euch zum Zuschauen Laune macht. Und weil einfach hilft eh net, Alter. Hilft eh net, ich hab den Spaß meines Lebens. Absolut geil. Absolut geil. Sowas muss einfach auch mal sein. So, dann tät ich sagen, hauen wir noch die nächste, die richtige Mission rein, oder? Nebenmission oder Hauptmission? Ihr sagt es. Mega Ballerei, oder? Hauptmission und Nebenmission. Kann man die Nebenmissionen eigentlich machen, wenn ich jetzt die nächste mach? Weiß ich nicht. Verdächtige ansehen. Woher soll ich wissen, wer verdächtig ist? Aber der Helge Schneider ist auf alle Fälle sus, Alter. Ist sus. Nebenmission, beides. Ja, ich glaub, wir machen zuerst Nebenmission und dann die Hauptmission. Scheißegal, ob's 10 ist. Was hält man da davon? Diskette entschlüsseln. Wenn wir den Schutz auf der Diskette entschlüsseln, können wir vielleicht den gesamten Spionagering ausschalten. Code 0. Darum brauchen wir dich. Zeig, was du kannst. Ich glaub, der Code ist mindestens mal 555 5. Enter. Passphrase. Lol. Sus. Authentisieren. Ja. Zugang verweigert. Jetzt pass mal auf. Kann man da irgendwas lesen oder was? Hinweise: In den Missionen sind besondere Beweisstücke versteckt, die Hinweise auf das Passwort der Diskette enthalten. Ja, jetzt halt einmal. Man kann die Beweise quasi anschauen. Und ja, das ist ja geil gemacht, Alter. Jetzt warte mal. Ja, jetzt pass auf, da schauen wir jetzt mal, ob wir das rausfinden, weil dann ist es wirklich cool gemacht. Schauen wir mal. Geteilte Freude, geteiltes Leid. Was haben wir da? Zeit totschlagen? Ist da irgendwas? Mekong Delta Deployment, ne? General Customer Offer, da ist irgendeine Nummer. Reference Impact, na, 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 na. Na. Damit das Zeug auch lest, das ist völlig in Ordnung. Das ist völlig in Ordnung, dass man, müssen dann die Beweise da drin sein, oder was? Beweise gesammelt, 0. Ja, aber. Haben wir da vielleicht irgendwas? Beweise untersuchen. Oder bleiben die Nebenmissionen? Auf dem einen Zettel ist 43 gestanden. Das hab ich noch nicht so ganz rausgefunden. Das werd ich offstream rausfinden. Sag ich euch, wie das genau hiehaut. Hör mal auf, wir haben da ja noch, da haben wir noch ein Messer. Machen wir Nebenmission. Ha? Drauf geschissen. Mission starten. Wenn du vor der Eliminierung von Robert Elliot die Verschlüsselung der Diskette nicht knackst, könnte dein Spionagering entkommen. Ja, ein Scheiß. Ein Scheiß, Alter! Mister Sims! Beweise musst du erst finden und einen hast du schon übersehen. Okay. Das heißt quasi in-game, oder? Deswegen kann man die Missionen ja nochmal machen. Sie werden sich darum kümmern. Mister Sims, laut unserer Quelle ist Eldridge durch Colorado nach Süden ins nördliche New Mexico unterwegs. Dort werden wir seinen Wagen abfangen. Wir lassen nicht zu, dass ein Ex-CIA-Agent eine Spionagefabrik für Perseus leitet. Begraben wir das Arschloch. Also in die Hauptmissionen kann ich Hinweise zu Nebenmissionen finden. Seppi, das war's on point. Danke dir. Danke dir. Das ist übrigens der Ladescreen offensichtlich, der mir besser gefällt wie so ein gestungener. Weißt du schon. Is wurscht. Hilft em net. Ich fass es nicht, dass Eldridge die CIA verraten hat. Er hat das ganze verdammte Land verraten. Phoenix 2-4, hier ist Phoenix 2-1. Ankunft in 30 Sekunden. Es geht los, Mason. Geladen und bereit. Apache Bockfotzen Time! Die können sich verstecken. Zeit für eine Botschaft. Ich hab di net gscheit verstanden, Wulz, da is so laut, Alter. Arbeitsrock, ich muss, oh ja, ich weiß schon, was gschlagen hat. Achte auf Flüchtige. Muss ich reinschießen? Wir blockieren den Konvoi. 2-1, Feuerschutz geben. Müssen wir da jetzt reinrotzen, seh ich das richtig? A lot of peng, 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 a lot of peng, peng, peng. Peng, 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 peng. Upsi. Ich fass es nicht, dass Eldridge die CIA verraten hat. Ja, Entschuldigung! Er hat das ganze verdammte Land verraten. Phoenix 2-4, hier ist Phoenix 2-1. Ankunft in 30 Sekunden. Muss ich mir das jedes Mal anschauen, wenn ich aus Versehen auf den Idioten schieß? Okay, leck mir am Arsch. Ja, Entschuldigung, aber was weiß ich, Alter? Ah, Entschuldigung. Was soll ich sagen, Alter? Renn mir halt da net ins Feuer, du Trottel. Du Trottel! Eldridge ist in einem der Wagen. Wir gehen heiß rein. Achte auf Flüchtige. Wir blockieren den Konvoi. 2-1, Feuerschutz geben. Give me a lot of peng, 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 peng. Peng, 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 peng. Ah, peng. Na gut, du denkst, du Vollidiot! Was rennt? Vorher rennt er nach rechts, dann bleibt er links stehen und rennt mit seinem Schädel in meine Kugel rein. Ich fass es nicht, dass Eldridge die CIA verraten hat. Er hat das ganze verdammte Land verraten. Phoenix 2-4, hier ist Phoenix 2-1. Ankunft in 30 Sekunden. Es geht los, Mason. Geladen und bereit. Ziele voraus, übernehme die Spitze. Die können sich verstecken. Ja, Entschuldigung. Das war schon so. Lass mich da allein ausspringen. Eldridge ist in einem der Wagen. Wir gehen heiß rein. Wir gehen heiß rein, ja, ja. Wir blockieren den Konvoi. Ich wär mir froh, wenn wir's zum ersten Checkpoint schaffen, du Spacken. Jetzt rennt er wieder nach links, der Idiot! Ich flipp aus mit dir! Volldepp, du Trauriger! Ja, schießt du auch mehr auf irgendwas? Ja, schon! Wow! Wow, blend mir ein wenig! Komm, blend mir ein wenig, weil ich eh so viel seh! Schon wieder in Deckung gehen. Mason, mir nach! Oh, da schießt schon wieder wer. 2-1, ist Ziel in Sicht! Da versucht einer, über die Tankstelle abzuhauen. Das muss Eldridge sein. Oh, bis zur Tankstelle! Mason, geh auf die andere Seite! Alter, was ist das für Scheiße, in die das verzippt? Hinter der Theke! Wie, und waren denn noch 14 halbe? Oh, ja, das dauert wieder 3 Stunden zum Nachladen. Ich weiß eh, was ist. Ich weiß eh, was ist! Da ist er drin, ich seh ihn doch. Ja, so, ja. Da, Vierrad-Karre. Eine Ruhe ist da drin. Eine Ruhe ist da drin. Nachladen. Nachladen. So, gib ihm. Brudi, gib ihm. Da, jetzt steht er schon wieder im Weg. Wer auf dem Dach von dem Gebäude? Du, den Raketenwerfer, Sepp, weg! Ja, nein, nicht. Du, boah, leck, was haben wir da für Waffen? Das ist eine Pumpgun, Alter, was soll ich mit der? Du, den Typ von da oben! Alter, das gibt's aber wirklich nicht. Alter, das MG ist aber nur noch beschissen! Ja, wie will das umeinander ruckeln? Ich krieg gleich einen Schlaganfall! Die auf dem Dach! Ja, die auf dem Dach, die seh ich auch, aber mit dem Teil triff ich nix. Ich sehe Aktivität beim Hotel oben auf dem Hügel. Weiter! Eldridge ist weiter vorn! Da hinten läuft der, ich seh ihn doch. Ja, dann kriegst du's halt mit der Pumpgun. Alter, wenn das nicht hilft. Sie bewegen sich auf. Dann kriegst du mit der Pumpgun, Brudi. Kriegst du die Pumpgun? Willst du die Pumpgun? Kannst du die Pumpgun haben. Hier hast du die Pumpgun, Brudi. Los zum Motel! Geh, Gott sei Dank, Mann. Gibt's a Pumpgun? sei Dank, Mann. Gibt's ja. Oh ja, schlechte Idee, Pumpgun, schlechte Idee. Is die Pumpgun e schlechte Idee? Gibt's auf alle Fälle AMG. Brrr. MG goes, oh, nochladen. MG muss nochladen. Wo müssen mer hin? Da uffwi müssen mer. Ja, ich komm schon. Stress dich net. Da, wo springen die umeinander? Zipfel Adam, Zipfel Adam. Wo bist denn? Nein, net, net wieder erwärmen. Ah, gefährlich, gefährlich. Immer noch gefährlich. Gscheit gefährlich. Au! Geht schon. Ist die Pumpgun eine schlechte Idee? Da unten steht er. Nimmst du ganz einfach dein MG, schießt dem Terrormann damit ins Gesicht. Au, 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 net schon wieder sterben, net, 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 Kim. Net, net sterben, Kim. Da oben waren zwei, hab's genau gesehen. Hab ich vorher schon gesehen, die zwei Zipfel. Aua! Hör auf damit! Stop it! Stop it, please! Stop it! Wo schießt denn die, Alter? Wo soll ich mich da verstecken? Da bin ich 4 Sekunden. What the fuck? A Guter halt's aus, schreibt der Nightfighter. Ich net. Ich net. Ich weiß jetzt ganz, wo zur Hölle. Net die Granaten! Ich steck fest! Ah, bester Scheiß ever, Alter. Ja, is recht, Alter. Ja, was is mit ihm eigentlich da? Warum tut denn ihm da eigentlich keiner weg? Warum tut der sich eigentlich von da herunten schon weg? Versteh ich überhaupt net. Jetzt gib ihm! Bis MG jetzt voll, ja? Aber wenn die da die ganze Zeit Granaten herschmeißen, die Zipfel. Ja, ja, ja. Ja, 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 ich seh die da hinten schon. Hau ab. Hau ab, Tom. Ja, hab dich schon. Hab dich. Hab dich. Hab dich. Hab dich. Hab dich. Nochladen. Crashen wir mal die. Wo müssen wir hin? Wir gehen rauf. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Ja, ja, Woods. War mal schön, wenn du auch was tust, Alter. Die Option aus. Komm, Mason. Rutsch mal. Brr, brr. So, jetzt gibt's wieder eins. Uh, ich hab das Dumpfe. Pumpgun 1! Pumpgun 2! Pumpgun 3 to your face. Peng, peng! Tja, Mister Eldridge, das wird's dann wohl gewesen sein, nehm ich an. Hä? War's das? Hammer's? Er ist erledigt. Hä? Mason, hammer's? Wir brauchen ein Bild von Eldridge. Für CIA-Familie. Ah, dann machen wir ein gutes Battle. Das wird ein gutes Battle. Achtung. Ah, stopp, stopp, haben wir noch nicht fertig. Erst einmal, erst einmal. Hashtag Teabag to your face! Komm schon, ist nur ein Foto von einer Leiche. Kein Kunstprojekt. Schmeckst den, mein Beidel, schmeckst den? Schmeckst den salzigen Deiwel? 4 Wochen lang nicht gewaschen. Ha! Bitch! Nun mach schon das blöde Foto. Wir brauchen die Leiche, Ansel Adams. Ja, klangt das net? Na, da komm ich net an, Alter. Hab das Foto. Hab das Foto. Gut, verpissen wir uns von hier. Oh, der hat einen Granatwerfer gehabt. Granatwerfer goes. Alter, was ist das? Werde beschossen, muss beidrehen. Hab ne Idee! Da schieß ich mit dem Panzerscharfschützengewehr drauf. Brudi! Oh, oh. Ja, du Spacken da unten. Weißt, was ich dir sag da unten? Weißt, was ich dir sag? Da, den kannst du haben. Und dein komischer Späße da hinten? Was ist mit dir? Ja, peng, peng. Durchs Auto durch, Alter. Blind. Wo ist unser Spezi? Wo ist der Spezi? Ich seh den Spezi nicht. Da ist der Spezi. Spezi! Hallo? Was tust du? Woods, du musst voran. Ich weiß ja nicht, wo wir hin müssen, Alter. Scheiße, da, die wissen, wo wir hin müssen. Was ist da hinten? Da war doch noch einer. Hab ich doch noch gesehen, ich weiß es nicht. Wo läuft der? Was hat er gemeint, was passiert, Alter? Da kannst du dich wegen so einem Kaktus hier einsitzen. Un jetzt? Wo bist denn? Mister Woods? Mister Woods? Mister Woods, what are you doing? Fahrzeuge nähern sich vom Highway. Ziemlich heiß da unten. Wir nehmen euch oben auf das... Ziemlich heiß da unten! Peng, peng! Nach rechts, nach rechts! Nachladen! Oh, nach rechts, nach rechts, nach rechts hat's geheißen. Nach rechts, ich lauf eh nach rechts! Ich lauf nach rechts, Alter! Bruder, ich lauf nach rechts! Da werden mir Granaten ins Gesicht. Sehr gut, keine alte Sau, gell? Oh, ich bin total off, ich bin total off, ich bin total off. Nein, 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 stop it, please. Stop it, stop it, stop it. Ja, peng, peng. Oh, Woods! Woods, you need help! Woods, what you doing? Oh Gott, ich muss nachladen. Woods, ich muss nachladen! Woodsi! Woodsi, komm schon! Au, au! Oh Gott, ich tank schon wieder. Ich tank, ich tank, ich tank. Entschuldigung. Oh, Uzi hab ich gefunden. Uzi! Uzi goes! Uzi goes! Brrr. Uzi goes! Ja, was? Woods, wie wär's, wenn du mal zurückschießt, Alter? Alter, ich krieg einen Vogel. Wo haben wir? Wer schießt denn da? Wer und wo? Gib mir mal. Wer und wo? Ich seh keinen. Wo schießt denn? Wo schießt denn? Der kriegt noch e Kugel. Der kriegt noch e Kugel. Wo ist er? Wo ist? Ich kann ihn leider nicht erspähen, es tut mir leid. Komm jetzt, Woodsy, Woodsy, los geht's. Komm. Смотрю! Смотрю! Brrr. Следите за флангами! Woods, bist du besoffen, Alter? Woodsy! Woodsy! Was tust du? Wer schießt denn da aus der Erde raus, Alter? Versteh die Frage nicht mehr. Они обходят нас с фланга! Wie wär's, wenn sich das Ding in Bewegung setzt? Sehr gut, Bruder. Der Woodsy war kurz broken, Alter. Aber es kann halt nicht jeder ein verdammtes Genie sein. Kurz Aimbot Game, Birger. Naja, so viel Aimbot. Ich hab kein Aimbot. Ich hab alles, bloß kein Aimbot. Ich bin alt, fett und langsam, Alter. Ja, spätestens. 10 vor 10. Ah, die zweite Mission geht schon noch. Ja? Die geht eben schon noch. Was haben wir jetzt da? Nächste Mission. Oh, wir haben einen Haufen Beweise schon. Den Teufel werde ich tun und das alles lesen. Da krieg ich einen Schlaganfall, das dauert 100 Jahre, Alter. Letzte Mission für heut. Wer hat Spaß? Hebt die Hand. Volkov ist der Anführer der russischen Mafia, die sich nach dem Bau der Mauer in Ost-Berlin breit gemacht hat. Volkov, блять. Der Kerl hat Beziehungen zu Kartellen in ganz Europa und Amerika. Ihn zu neutralisieren schadet nicht nur Perseus, sondern dem Syndikat weltweit. Ich muss ja selber TNT. Er ist ein großer Fisch. Und hier ist unser kleiner Fisch. Franz Kraus. Laut MI6 einer von Volkovs Informationskurieren. Er hat für morgen Abend eine Übergabe mit Volkov vereinbart. Wir gelangen mit der U-Bahn nach Ost-Berlin. Eine verlassene Haltestelle auf der anderen Seite der Mauer ist unser Zugangspunkt. Wir beobachten Kraus, sobald er die Stadt betritt. Wenn Volkov sich blicken lässt, wird er getötet oder festgenommen. Wir erreichen die Haltestelle Moritzplatz in 5 Minuten. Riss in der Mauer. Birger Bell Busen, CIA Geheim. Oh, wir haben in Ostberlin jetzt. Wir sind gerade unter der Mauer durch nach Ostberlin. Bereithalten. Bitte stellen Sie kein Gepäck auf die Sitze. In der S-Bahn oder was? Nein, in der U-Bahn. Du bist schwanger. Das sind tolle Neuigkeiten. Kein Mo jemals. Du bist schwanger. Das ist eine tolle Neuigkeit. Adler, der hintere Wagen ist leer. Wir können loslegen. Hör nicht weiter auf deine Mutter. Okay, das ist wieder so eine Lederjacken-Mission. Ist es das? Geiler Schnauzer, Alter. Geiler Schnauzer. Geh uff d'Seiten, die sehn nix. Sobald der Zug abbremst, springen wir beide ab. Park, Lazar, ihr fahrt noch weiter. Bell und ich finden Krauss. Okay. Der Zug bremst ab. An die Arbeit. Was? An die Arbeit, okay, ich bin da. Öffnen. Springen wir aus der vorderen. Okay. Und los geht's. Oh Gott, das ist Action-Schissel incoming. Pro-Gamer-Rolle. Wer kennt sie nicht? Vorsicht! Ostdeutsche Wachen patrouillieren noch diese verlassenen Stationen. Ja, und ich soll jetzt hauen, oder was? Oh. Patrouille voraus. Das ist ein P90, oder? Können den Zug nutzen, um vorbeizuschleichen. Ja, mir können se aber einfach erschießen, Alter. Sneaky Mission, Alter. Leise Sneaky Mission. Sneaky Mission. Bewegung auf dem Bahnsteig. Psst. Frier mir die Füße ab. Schalten wir ihn lautlos aus. Vorsichtig. Körperschild? Alter, wer hat Scheiß auf Körperschild? Hättst schon Helm aufsetzen sollen, du Trottel. Das ist ein 9/11. 1911, Entschuldigung. Es ist so laut da unten! Au! Ja, nehmen wir die MP5 mit. Nehmen wir die MP5 mit. Hier entlang. Hier geht es raus. Rechts unten steht's tatsächlich, ja. Da hab ich einen kurzen James-Bond-Flashback gehabt. Entschuldigung, Entschuldigung, bin kein Affennarr. Entschuldigung. Es ist so laut! Hey! Scheiße, was ist hier los? Was ist hier los? Ich arbeite für die Bahn. Ich suche eben meinen Ausweis. Das ist Sperrgebiet. Sie sind verhaftet. Runter auf den Boden. Halt, halt, halt! Beruhigen Sie sich. Wir finden da doch sicher eine Lösung. Wir öffnen das Feuer, wenn Sie sich wieder... Jetzt! Was zum... Sehr gut. Machen wir hier sauber. Pro-Gamer! Körper, 5,5 Meter, was muss ich da? Oh, aber das ist auch nice. Das hat's in Call of Duty auch noch nicht gegeben. So, hinter ins finstere Eck. Sauber eingelegt, jawohl. Und weil Krauss sollte bald am Kontrollpunkt sein. Gehen wir rauf aufs Dach. Die schauen ein bisschen aus wie Nazi-Pimmel. Macht's gleich viel mehr Spaß drauf zu schießen. Sind fast in Position. Verstanden. Kriegen wir schon. Na los, hier lang. Ey, klar, das kriegen wir ihm schon, das kriegen wir ihm schon. Zur Not rotz ich mit meiner MP5 ein, tu ich nicht runter. Vorsicht, Scheinwerfer! Oh Gott. Bewegungstape, Bürger incoming. Ich bin hinter dir. Ich geb dir am Arsch. Ich geb dir am Arsch. Ich geb dir am Arsch. Adler, schneller. Adler. Adler. Und jetzt? Eins muss man ihnen lassen. Wir sind echt an der Mauer. Wir sind echt an der Mauer. Checkpoint Charlie. Behalte den Kontrollpunkt im Auge. Krauss kann jeden Moment dort sein. Das ist der Checkpoint Charlie, oder? Such Krauss mit deiner Kamera. Krauss mit meiner Kamera? Who the fuck is Krauss? Verdammt, Kontrollen sind noch schärfer als sonst. Wenn Sie Krauss festhalten, verpasst er sein Treffen mit Volkov. Wer ist der Krauss? Ich weiß nicht, wer der Krauss ist. Hallo Krauss? Ist das der Krauss? Bist du der Krauss? Beim Kontrollpunkt. Der mit dem Aktenkoffer. Ist er das? Weiß ich nicht. Gute Arbeit, das ist er. Das ist Krauss. Krauss hat einen brutalen Schnäuzer, Alter. Schnäuzer! Was tut denn der Krauss? Weiß nicht, was tut denn der Krauss? Mir nach. Adler, du wirst. Was, die hinten da drin? Ich hab's genau gesehen. Rotzbremsen. Krauss hat eben die Mauer passiert. Statusbericht. Annika hat wieder die Wind durchgeschmiert. Ich bin mit Lazar beim Evakuierungspunkt. Wir warten auf euch. Verstanden. Angeblich trifft Krauss Volkov in der Kneipe über die Straße. Hudsons Informantin ist drin. Hat einen blauen Schirm bei sich. Wie kemmen mer da jetzt rein? Ich behalte die Straße im Auge. Du, da geh ich einfach um, so wie es sich gehört, über den Zebrastreifen. So, lalelu, Wiederschauen, ja, schön. Hammer schon drinnen. Im Zielgebiet. Und jetzt? Spielen mer erst mal e Runde Klavier. Dam, dam, dam. Wehe, du erzählst hinterher nicht alles, was passiert ist. Bell, halte nach dem blauen Schirm Ausschau. Gefunden! Gefunden! Wie schön, dass Sie es geschafft haben. Kraus ist am Tisch über meine rechte Schulter. Fancy Abhörgerät. Guten Abend, mein Herr. Was darf ich Ihnen bringen? Eine Berliner Weiße, bitte. Eine Berliner Weiße! Laut und deutlich. Also warten wir auf Volkov. Pfui Deiwel. Hudson hat nicht viel verraten. Sie sind hinter Volkov her? Oh, Dialoge schon wieder. Wie lange wird Volkov in Berlin sein? Was wissen Sie über den Kurier da drüben? Die Polizei ist heute Abend ziemlich präsent. Wer weiß, der Mann ist wie ein Geist. Ich schätze, nicht mehr als einen Tag. Was wissen Sie über den Kurier da drüben? Kraus ist ein Ex-Stasi, aber lassen Sie sich nicht von seinem Äußeren täuschen. Der Mann ist ein Mörder. Ein Mörder? Die Polizei ist heute Abend ziemlich präsent. Einer meiner Informanten wurde bei einer Durchsuchung zwei Blocks von hier festgenommen. Die Stasi wird annehmen, dass weitere in der Nähe sind. Ich bitte Sie um einen Gefallen. Er wird der Folter nicht lange standhalten. Wir müssen ihn retten. Oder ausschalten. Sie finden ihn hier. Na, ich werde sehen, was ich machen kann. Optional, rette den Informanten oder bringe ihn zum Schweigen. Also schießen mer einfach beide über den Haufen, seh ich das richtig? Man ist Ihnen gefolgt. Gehen Sie nach Hause und warten Sie auf unseren Anruf. Ort und Zeit werden neu bestimmt. Wir kümmern uns um Ihren Schatten. Bell, wir haben Ärger. Zwei Stasi-Leute gehen rein. Raus da, sofort! Verdammt. Gehen Sie durch die Toiletten. Ich halte sie auf. Außi zum Scheißhaus! Kriegen mer schon. Wo ist ein Fenster? Da ist ein Fenster. Team, neuer Plan. Wir treffen uns bei Kraus' Wohnung. Er bleibt unser Ticket zu Volkov. Öffnen Sie die Tür. Sofort. Kriegen mer schon. Sneaky Peaky. Tarnung. Bleibe versteckt, um nicht entdeckt zu werden. Feinde werden alarmiert, wenn das rote Symbol blinkt und die Anzeige gefüllt ist. Oh Gott, das wird nix. Ich wohne gleich über den Platz. Ich brauche mehr Zeit. Wir waren auf dem Heimweg. Triff Lazar und Park ohne mich. Ich melde mich, wenn ich kann. Ich bleib heute Nacht bei meinem Freund. Wir hatten ein paar zu viel in der Kneipe. Sie beide, Ihre Papiere. Schon gut, schon gut. Aber Sie können meine Wohnung von hier aus sehen. Vorsicht, Bell. Die Stasi ist überall. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Was tu ich jetzt mit dem? Ich möchte nur ein paar Fragen stellen. Ja, ja, Fragen. Frag dei Mamm, du Huren! Vielen Dank. Ich bleibe, glaube ich, so lange hier, bis die Stasi weg ist. Wer bist denn du, Alter? Lederjacken-Charlie! Wo? Abflug! Wo gehn mer denn hin? Brudi, wo gehn mer denn hin? Brudi, du musst mir sagen, wo mer hin müssen. Triff mich im Gebäude gegenüber deiner jetzigen Position. Errege kein Aufsehen, wir haben schon genug Ärger. Okay, das ist wirklich Sneaken. Weder führen Sie etwas im Schilde, noch schätzen die Situation. Wir haben nichts bei mir gefunden. Was soll ich denn vorhaben? Das ist cool gemacht, kannst du sagen, was magst du? Schleichmission in Call of Duty, hab ich auch noch nicht oft gehabt, glaub ich. Fotografieren wir jetzt einfach mal wild den Haufen ein. So. Dann gehen wir von Eckerl zu Eckerl. Schauen wir mal, ist da noch jemand drin außer dir? Nö. Dann machen wir es auf die harte Tour. Psst. Ja, machen wir's auf die harte Tour. Ich bin in einem Laden gegenüber von Kraus' Wohnung. Er kam gerade nach Hause. Und du? Die Stasi sucht das Gebiet ab. Ich muss mich versteckt halten. Ich stoße dazu, sobald es sicher ist. Bell, geh sofort zu Park und Lazar. Ende. Geht des widder? Ich hab die Mechanik net verstanden, Entschuldigung. Okay. Lassen Sie mich gehen. Sag doch, ich bin nicht der, den Sie suchen. Sie. Was tun mer mit ihm? Von Bildern. Was tun mer mit ihm? Des is der Informant. Sie werden gesucht. Beweisstück. Beweisstück. Ja, Meister, du lügst mich an, halt dei Maul. Interessiert mich net. Wiederschauen. Oh, Munition. Achtung, Munition. Reden halt. Heißt des Call of Duty oder heißt des Call of bla bla? Weiß ich aa net. Wie soll denn des gehen? Sneaky Peeky! So a Nervenproblem da. So a Nervenproblem da. Oh shit. Oh shit, Alter, die müssen mer abstechen. Die müssen mer abstechen, Alter. Die müssen mer abstechen. Der, wenn kommt, müssen mer abstechen. Des hilft uns alles nix. Ja, abstechen schaut anders aus, aber des passt ihm schon. Da vorn war aa einer drin, ich hab's genau gesehen, Alter. Wo müssen mer hin? Triff Lazar. Okay. Kriegen mer schon. Oh, Lazar. Hallo, Lazar. Sehr gut. Ja, sehr gut. Ich glaub nicht, dass dich wer gesehen hat. Ja, ich bin unsichtbar. Ich bin ein Luchs. Ein Luchs, sehr unsichtbar? Ich weiß net. Ich weiß net. Was ist los mit dir? Hallo, ich bin da. Bist du besoffen, Alter? Du bist besoffen, währenddessen ich net da war. Oh. Herausforderung abgeschlossen. Streunende Katze. Schleiche den Riss der Mauer unbemerkt durch die bla bla bla. Pfeifen uns die Anwohner noch. Stimmt, der Ghost quasi. Richtig. My name. Birgerbusen Ghost. Park ist im Elektrogeschäft direkt gegenüber von Krauss' Wohnung. Ich wollte ihr ein Würstchen aus dem Braunbären mitbringen. Aber die haben schon geschlossen. Park ist gleich voraus. Oh, Park ist voraus. Gibt's wieder en Arsch zum Sehen. Das ist gut. Das ist gut für uns. Das lockert die Stimmung ein bissel. Birgebell Busen Ghost. Wir sind zurück. Pass auf, pass auf. Vor ein paar Minuten hat ein Wagen bei Krauss' Wohnhaus gehalten, aber ich konnte nicht sehen. Moment. Kraus telefoniert gerade. Ja, Augen auf Kraus. Augen auf Kraus. Augen auf Kraus. Wo ist der Kraus? Kraus! Bist du das, Kraus? Kraus, bist du's? Ist das der Kraus? Na, wo ist der Kraus? Wo deuten Sie hin? Wo ist denn der Kraus? Ich seh den Kraus net. Was denkst du, Lazar? Klingt, als ob Volkov Kraus' Akten. Ist doch der Kraus. Mit einem Peilsender. Kraus. Führt er uns direkt zu Volkov. Einer von uns kann sich in Kraus' Wohnung schleichen. Ihm und seiner Frau aus dem Weg zu gehen, wird schwieriger. Bell übernimmt. Während Bell dabei ist, sehe ich mich draußen um nach ungebetenen Gästen. Park, beobachte du uns von hier aus. Okay. Ich zeig dir meine Schokoladenseite. Na, die Schokoladenseite ist hier. Guter Mann, Lazar. Schokoladenseite hier. Was muss ich denn da? Muss jetzt da rein, oder? Ja. So, wie kommen wir jetzt da rein? Wo müssen wir? Da gehen wir jetzt einfach rein und schauen, was passiert. Sei vorsichtig. Was machen Sie so spät noch hier draußen? Was machen Sie so spät noch hier draußen? Bell, ich hab Kraus in ein Buch schreiben sehen. Versuch es zu finden. Bell, wenn Kraus oder seine Frau Kraus sein Buch, ist die Mission vorbei. Wer ist denn Kraus sei Frau, Alter? Du kannst seine Frau betäuben, wenn nötig. Aber Kraus muss zu diesem Treffen gehen. Ich rufe gleich bei Kraus an. Halt dich bereit, hineinzugehen. Kraus, Kraus sei Frau? Finde den Aktenkoffer. Wo ist Kraus sei Frau? Kraus' Frau? Tut mir leid, hier gibt es keine Freya. Da gibt's halt einmal en Schlafi-Schlafi-Pfeil in den Kopf. Ha? Schlafi, Schlafi, Pfeil. Schlafi, Schlafi. Da ist garantiert irgendwo der Koffer. Da ist der Koffer. Nein, das ist nicht der Koffer. Was ist? Körper positionieren. Oh, ich muss den Körper positionieren. Ich weiß nicht warum. Aufräumen soll ich. Hab ich schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Ich bin so langsam, Alter. Wo räumen wir den jetzt hin? Wo, weiß ich nicht. Ah ja, das ist eine gute Position. Da hat er sich sauber was ausgedacht. Hoppala, das ist daneben gegangen. Entschuldigung, ist daneben gegangen. Ah, das schaut legit aus. 100% legit. Ja, wobei, das ist schon in Ordnung so. Ah, noch einen im Popo. Damit nix passiert. So, wo müssen wir hin? Ada, suchst du mir meinen Schirm? Ich gehe in ein paar Minuten. Ja! Ich finde meine Decke nicht. Mama schloft ganz hart. Scheiße, wir haben das Kind übersehen. Ja, Kind. Scheiße, Alter. Wo ist denn jetzt ihr? Papa, kommst du? Na, da geh mei. Kraus verlässt sein Büro. Versteck dich. Putz dir die Zähne. Ich komm gleich rauf. Dieses Kinderzimmer ist schlecht. Nicht von Kraus entdecken. Wo ist er denn? Oh, Jesus. Geh weg! Oh, da geht er runter. Was ist denn jetzt passiert? Irgendwas hat klingelt. Was hat klingelt? Ruhig! Ah, da war also ein Beweis gewesen für die andere Nebenmission. Jetzt haben wir's verstanden. Der putzt die Zähne. Kleine Scheiße, sie Viertelstunde. Ich verliere Kraus immer aus den Augen, wenn er in das Zimmer geht. Sieh dich um. Wir wissen alle, was das für Flecken sind. Du hast keine Zeit mehr. Finde den Aktenkoffer. Finde den Aktenkoffer an meinem Arschloch! Da ist was. Ja? Was hat mir das jetzt gebracht? What the fuck? Ich weiß nicht, was mir das bringt. Hoppala, das wollte ich nicht. Was bringt mir das? Ich verstehe nicht. Ja, aber es müsste doch dann irgendwo irgendwas aufgehen. Vielleicht ist jetzt irgendwo anders was aufgegangen. War das Kind drin? Da ist wahrscheinlich das Kind drin. Schauen wir nochmal. Was, ein zweiter im Aktenschrank? Ey, ach, da ist noch was, das hab ich nicht gesehen. Ah. MRXFT, merci dir. Den rechts hab ich nicht gesehen, denn der ist einfach. Bell, hast du den Aktenkoffer gefunden? Es gibt Aufnahmen, die möglicherweise Atombomben zeigen. Ja, aber das sind nur Fotos von irgendwelchen Bomben. Verstanden. Schau, das wär ein fucking Atombomben, Alter. Okay. Okay. Sind wir jetzt schon wieder in so einem Horrorscheiß, dann krieg ich aber einen Schlaganfall, gell? Nicht gut. Nicht gut. Sie haben zugelassen, dass jemand in Ihre Wohnung eindringt? Ich kann nicht erklären, wie jemand an das Material kam, aber hier ist der Übeltäter. Das macht es deutlich weniger. Haben sie uns erwischt? Perseus sucht diese Person schon lange. Dann werden Sie Perseus sagen, dass ich es war? Ah, endlich. Perseus hat ein hohes Kopfgeld auf dich ausgesetzt. Leck mich, Arschloch! Hier machen wir's leicht. Du willst nicht, dass ich mein Spielzeug auspacke? Ich frage noch mal. Für wen arbeitest du? Ich wurde geschickt, um dich zu eliminieren. Интересно. Und was verschafft mir plötzlich die Ehre deiner Aufmerksamkeit? Dei fett Arsch, die Mann. Du schmuggelst Atombomben. Perseus zahlt mir ein Vermögen, um seine Waren aus Europa rauszubringen. Ich wette, er zahlt mir sicher noch viel mehr für deine Leiche. Ich könnte dich wahrscheinlich gebrauchen. Aber du bist beschädigt. Oh, da oben sind meine Freunde. Oder sind es nicht meine Freunde? Ich weiß nicht. Блядь, что такое? Что такое? Блядь, рашпи. Tötet sie! Hätt mich gewundert, wenn sie da zu einer Riesenrauferei kommt. Mieze! Park, Mieze! Ich sichere den Koffer. Ja, ja, ich sichere deinen Hintern. Töte Anton Volkov oder ergreife ihn. Okay. Jetzt Gasflaschen, das reißt natürlich wieder nicht. Ich hab mir gedacht, ich bin weit genug weg von der Granaten. Entschuldigung. Okay, nochmal. Wie viel Schuss sind da drin? 50. Was tut denn eigentlich mein Kumpadre da? Nein, ich kann doch so nicht schießen, was ist denn das? Das ist nicht so einfach. Kinder, das ist nicht so einfach, da gibt's keine Deckung. Was haben wir da? Wurzelzeug, merci dir. Der steht. Nein, man sieht da den Wichser sehen da. Alter, wo? Ach, da oben steht er! Mein Gott, Alter, what the fuck? Ich mein, das ist doch egal. Komm wieder aufstehen, du, du, du. Ich rücke vor! Konzentration, Kinder! Ich weiß nicht, wie wir da viere kommen, ohne dass sie uns wegrasieren. Entschuldigung, Lazar, Entschuldigung, mein Fehler. Alter, Autopumpgun. Volkov ist da lang. Gib mir den. Schalt ihn aus. Töte ihn nicht. Alter, die Pumpgun ist fett. Hallo! Aber. Puh, hey, vielleicht hätt ich da nicht so reinrutschen sollen. Oh, passt, gut gegangen. Was ist mit dem? Pumpgun to your face! Bitch! Das war das Richtige. Einer von Perseus Leuten weniger. Wirklich? Ich wollte ihn lebend. Der MI6 hätte so viel aus ihm rausholen können. Dumm gelaufen. Und jetzt verschwinden wir aus Ostberlin. Warum steht denn der immer so schlecht im Licht? Ah ja, wird schon, wird schon. Oh. Ah, das war der letzte Popeyes. Volkovs Informationen bestätigen unsere schlimmsten Befürchtungen. Perseus hat eine Atombombe durch Ostberlin geschmuggelt. Das ist noch nicht gesichert. Er hat sie, da bin ich sicher. Wir haben in Volkovs Daten verschlüsselte Koordinaten für eine unbesiedelte Region in der ukrainischen Sowjetrepublik gefunden. Ein Überflug zeigte das hier. Ich will genau wissen, was in diesem Gebäude vor sich geht. Wir brauchen die anderen. Mason und Woods stoßen aus Kiew zu uns. Sie will ihn lebend, ja, der hat Du steigst mit Woods hier. Hallo, erinnert euch noch an unser Mason und ich kümmern uns um die Evakuierung. Park sitzt am Funkgerät. Wir kennen weder Truppenstärke noch Ausrüstung. Handelt nach eigenem Ermessen, falls es zum Kontakt kommt. Werfen wir einen Blick hinter den Eisernen Vorhang. Also, unser Freund schmuggelt Atombomben. Beziehungsweise unser Freund der Perseus hat Atombomben. Was ist jetzt? Gleich die nächste Mission. Nein, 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 nix da. Na, Freunde der Sonne, über das ist später. Ich empfange keinen weiteren Funkverkehr. Zack, das Böhnchen! Ganz ehrlich, was ich euch sag. Ja, das passt schon. Du bist sicher, Woods? Das passt ihm schon. Kinder, I'm fucking impressed. Ja? I'm fucking impressed. Hab gewusst, dass die Story gut ist. Ich hab es gewusst, Alter. Ich hab es gewusst, Alter. Ich hab es gewusst. Wieso kann ich da nicht umschalten jetzt? Was ist denn jetzt kaputt? Ah, jetzt geht's. Easy! Ja, im mittleren Schwierigkeitsgrad, mei, da wenn du halt länger offen da stehst, stirbst halt. Und ist halt so. Was sagt ihr? Also ich sag ganz ehrlich, brr, brr. Ist gut. Sehr gut sogar. Gefällt mir gut. Macht mir Laune ohne Ende. Ist einmal Gott sei Dank endlich ein Kontrastprogramm zu dem, was wir die letzten 4 Wochen, beziehungsweise die letzten 8 Wochen gemacht haben. Einen Monat nur Blödsinn, den zweiten Monat nur Horrorscheiße, dass mir gelangt wie nochmal was und jetzt endlich sowas. Da gibt's von mir den. Da gibt's von mir den. Ich hoffe, es geht so weiter und kann das Level halten. Vorher hab ich irgendwann einmal gelesen, jetzt muss ich da mal ein bissel leiser machen, weil sonst hör ich nix mehr. Ich mach einmal die Musik für euch ein bissel leiser. So. Oh. Erst einmal chillen. Nein, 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 das fangen wir, nein. Nein, ich erzähl jetzt, Ruhe ist. Domi, ich sag merci. Also Folgendes. Ich hab ein paar Mal gelesen, lohnt sich das Spiel zum Kaufen? Ganz ehrlich, einen Multiplayer werd ich nicht spielen. Werd ich einfach nicht. Da spiel ich lieber Warzone. Weil's meines Erachtens das bessere Spiel ist. Der Singleplayer hat sich jetzt halt viel besser angefühlt als der Multiplayer. Viel besser. Und noch dazu auch viel besser ausgeschaut. Ich hab wirklich gemeint, wie ich einen Multiplayer angespielt hab, 5 Minuten, Alter, das ist Grafik von 2010. Tu ich mir nicht an. Zombie-Modus, werden wir mal schauen. Werden wir mal schauen. Werden wir mit Sicherheit spielen. Mister Spetzels oder Speckles oder Specials oder whatever, Alter. Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. So, wenn's euch gefallen hat, Like nicht vergessen, zumindest die YouTuber. Für alle, die neu dabei sind, ich stream jeden Montag, jeden Mittwoch ab 8 auf die Nacht, ab 20 Uhr, wie man da hinten sehen kann, auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Wir waren heute die ganze Zeit haufenweise Leute, offensichtlich habt ihr Bock drauf. Und ja, was soll ich sagen? Ein Singleplayer finde ich bis jetzt voll geil. Kannst sagen, was du magst, die haben einfach immer gut gemacht. Da war das letzte Modern Warfare war auch gut und World War II war auch gut. Die haben immer gut und das ist jetzt auch gut. Kannst sagen, was du magst. Spielen wir nächsten Montag auf alle Fälle noch eine Runde. Na? Das ist einmal eh klar. Dann, ganz wichtig, Mittwoch, 20 Uhr. Blädschmatz mit Zeichnen. Wir werden unser, wie soll ich sagen, unser Jahreszusammenfassungs-Motiv, Merch, Ding zeichnen. Ich hab's Tablet da schon hergerichtet, hab die Software schon eingerichtet, hab einen Stream schon, also die Szenen schon eingerichtet und was weiß ich. Da könnt's mir dann, ich weiß nicht, wie wir das letztes Jahr gemacht haben, bin ich da wirklich 2 Stunden da gesessen und hab gezeichnet und das hat sich jemand angeschaut. Heute hab ich so das Gefühl, so, das schaut doch keiner an. Das schaut doch keiner an, Alter. Werden wir aber einfach tun. Plus ein wenig Blädschmatz, was ich halt so nebenbei mitkriege. Devil Deluxe, Ruhe jetzt. Merci, das war halt schon wirklich mehr als achtfach genug. Birger braucht Busen und Bier. Grüß aus Österreich, Braunau. Grüß aus Niederbayern. Hashtag Lieblingsnachbarn ab in den Chat. So, und jetzt is Ruhe. Jetzt is 20 nach 10, mir überziehen eh jedes Mal e Viertelstund, so wie ich das sag, seitdem ich vor der Sommerpause wieder da bin, was sich anfühlt, als wär's vor 2 Wochen gewesen. Ja, is aber schon wieder über 2 Monate her. Kruzifix, Alter. Ja, dann dät ich sagen, sehen mir uns am Mittwoch. Und es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, aber ich hab heut so das Gefühl, heut hab ich mehr Spaß gehabt als ihr. Das gefällt mir gut, das gefällt mir wirklich gut, da hab ich Spaß. Auch wenn wir ein paar Mal sterben, aber meine Güte, ne. Freunde der Sonne, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank fürs Liken, vielen, vielen Dank für die ganzen Donations heut. Das war heut schon wieder zu viel und ihr wisst es. Mehr mag ich nicht sagen dazu. Flippen die Leute wieder aus. Vielen herzlichen Dank an die ganzen Mitglieder, die schon immer dabei sind, an die ganzen neuen Mitglieder. Press F für die Moderatoren. Ab in den Chat. Und was ich im Augenwinkel da so mitgekriegt hab, ist, der Streamlabs-Bot macht die ganze Zeit Kommandos auf Englisch. Offensichtlich ist er finally gejoint. Das heißt, es hat funktioniert. Das ist gut. Offensichtlich funktioniert der erst, wenn der Stream läuft. Immer wieder was Neues, ne? Nightbot haben wir rausgeworfen, Streamlabs-Bot haben wir reingeholt. Passt. Uzi, merci für den Drilling, Alter. Zeichnen wir einen Bauplan von meinem Carport. Eigentlich hat er, ganz ehrlich, der Carport ist bei mir im Bekanntenkreis, vor allem bei mir und bei einem Kumpel, ein kleiner Insiderwitz. Eigentlich ja. Eigentlich gheert er mit einer kleinen Skizze gheert er aufzeichnet, ja. Erinnere mich am Mittwoch dran. Merci dir, das hätte nicht 3 Euro kosten müssen. Hirschi, na, lässig, super Spiel. Es ist ein Call of Duty. Muss man halt auch dazu sagen. Da weiß man, was man kriegt. Ob's das jetzt braucht, 60 Euro dät ich nicht dafür zahlen, sag ich dir ganz ehrlich. Es heißt, die Kampagne ist nicht recht lang. Und wer nur Kampagne spielen möchte, da han 60 Euro ein bissel viel. Da dät ich vielleicht warten. Weißt du eh. So, jetzt ist Ruhe. Bussi aufs Nussi, Leute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für alles. Ich weiß auch nicht, was ich sagen soll. Wir sehen uns am Mittwoch. 20 Uhr Special Stream zeichnen, bla, blub und was selber ist. Und jetzt haut euch rein. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Moment. Und jetzt schleicht euch, habe die Ehre, Alter.